Ihr heert heit Lieder aus früherer Zeit un manche Hodern san schon vun heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Als Backi spielen mir noch die Wiener Schar. Die Quetschn klingt heit super fein, die Kontra bumbert hinterdrein. Un s Gsangl klingt jetzt aa schon recht human. Drum, Leidl, grüß eich, servus, küss die Händ. Es werd heit mit Musik verwendt. Ich spiel für eich die Sechzehner Bor. Ihr heert heit Lieder aus früherer Zeit un manche Hodern san schon vun heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Jawohl, grüß euch Gott, meine lieben Pawlatschisti, zur Ausgabe der Pawlatschen 182. So ist es. Ein Wahnsinn eigentlich, oder? Absoluter Wahnsinn. Und ich darf wieder dich begrüßen in der Klause Klaus, in der buckligen Welt. Es ist mir eine Ehre. Heute bei herrlichem Wetter, da hab ich sogar wirklich mal Gartenarbeit machen können, weil im Unterschied zu den restlichen Tagen hat's heut net geregnet und war saukalt und stürmisch, sondern es war brauchbar. Und ja, euch natürlich auch herzlich willkommen bei der Pawlatschen, dem ersten Wienerlied-Livestream ever. Und wir haben, tut mir leid, ich muss jetzt noch das Bier austrinken. Ich schenk einmal ein Wasser ein, ganz unüblich eigentlich. Wir haben nämlich uns im Vorfeld ja da natürlich schon vorbereitet, gewaltig. Selbstverständlich, also im Backstage-Bereich haben wir uns da schon für die Sendung warm gespielt. Und jetzt, der Patrick hat so schnell das Bier getrunken, ich noch nicht. Also verzeiht mir, dass ich aus der Dosen-Beinhard da jetzt noch ein Bier trinke. Nach knappen 2 Stunden Autofahrt heute hab ich schon Durst gehabt, nämlich das war ein Zischer. Es hat Zisch gemacht und weg war das Bier. Ne? Gott sei Dank haben wir gleich wieder nachgerammt, weil da sind mir gleich ein paar Bier gefallen. Ne? So ist das nicht. Meine Herrschaften, ich grüße euch herzlich, auch im Chat ganz besonders. Ich bin schwach auf der Brust. Da ist ein Lackerl drin und ich hab nicht einmal auf einen Schluck das geschafft. Naja. Ich brauch noch einen zweiten. Na, macht auch nix, oder? Ja, Matthias Mariacher ist da, jawohl. War der Erste, glaub ich, gell? Ciao tutti. Alexander Hauser. Hoffentlich, Alexander, hoffentlich, würde mich sehr freuen natürlich, wenn, schau, das Bier auf, der trinkt ein Bier, der trinkt ein Bier und hat ein Schnagerl. Ja gut, das ist das eine Bier, ja. Hoffentlich, Alexander Hauser, bist du wieder dabei, was uns sehr freuen würde am Donnerstag beim Taschler, weil nächsten Donnerstag, das ist der 3. 3. 3. August, haben wir wieder ein Taschler. Und es gibt nicht mehr viele Plätze, aber ein paar Restplätze sozusagen. Es gibt noch Platzerl. Also wer zum Taschler kommen will, meldet euch an. Ruft an beim Taschler, Informationen auf unserer Homepage. Natürlich. Da habt's alles. I glitschi disse, Pavel. Jawohl. Der Franz M. noch rechtzeitig vom Rathausplatz gekommen. Birthday Party Isabella. Isabella hat Geburtstag. Bravo, bravo, hoch soll sie leben. Ja, was heißt, ja. Für unsere Isabella. Du bist schneller, der muss ja nicht anschnallen. Ich bin halt flink. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag Isabella, zum Geburtstag viel Glück. Hoch soll sie leben, hoch soll sie leben, dreimal hoch. Hoch soll sie leben, hoch soll sie leben, dreimal hoch. Bravo, Isabella! Bravo, Isabella! Alles Gute zum Geburtstag! Alles Gute. Ich hab jetzt nicht lachen müssen wegen dir oder was, nein, nein, aber wegen meinem mörderischen Basslauf. Der war aber gut. Gehört, aber der war nämlich leiwand. Der war aber gut. Und der Karl war mehr überrascht als wie ich. Ich nämlich auch. Da hab ich ihn so angeschaut. Darum haben wir so lachen. Hat der geübt, oder was? Nein, hab ich net. Ich schwöre. Aber ich mein, das ist ja an sich sozusagen jetzt Überraschung genug, wenn ein Basslauf funktioniert. Ja, also Isabella, alles Gute zum Geburtstag und selbstverständlich bitte ich. Erstens einmal kriegst du's natürlich einmal ganz klar. Die Achteln fallen ja eh schon ein. Du kriegst jetzt einmal von mir, wo hab ich denn das? Da. Für die Isabella extra. Jawohl. Ja, genau so. Monkey Pseudo Burnout. Burnout? Nein, Burnout heißt es ja. Ja, das ist wieder was anderes. Für die Isabella. Und da möcht ich natürlich bitten. Ja. Also, wenn nicht ohnehin schon getan, dann bitte haut's eine für die Isabella und für den Franz M. sozusagen jetzt in dem Zusammenhang. Mörderische Orgie an Rote Achteln, das ist natürlich eine große Freude. Jawohl, Susanne Faber ist da. Der Markus Volker. Markus Volker. Markus, immer eine große Freude, dass du dabei bist. Michael Unger ebenso. Rudi Korbes, Rodolfo Corpeso is in the house. Ne? Und natürlich Markus Pristanek. Auf a leiwande Pawlatschen, unbedingt. Christoph Acker, Travel Vlog. Bist du schon zu Haus? Nein, oder? Du bist noch immer unterwegs. Na, Christoph ist noch unterwegs. Ja, super, Christoph. Leiwand. Was? Noch aus Norwegen. Ortschaft vom Campingplatz heißt Vågå. Vågå aus Norwegen, aus Norwegen, da, das taugt mir. Der Ackerl, bitte, ist oftmals frech. Kann man schon sagen. Ein gfraßt Ackerl. Ein gfraßt Ackerl. Im wahrsten Sinne. Aber natürlich aus Norwegen live dabei. Ackerl, Weltklasse, danke schön. Landtagstromer Markus, jawohl, die Karin Albertine Pristanek, der Gary 1.0 ist am Start, der Fritzl Startguss, unser Grand Seigneur, müssen wir kurz aufstehen. Grand Seigneur. Unser Grand Seigneur, Fritzl Startguss, immer wieder eine Riesenfreude. Maba ist da, jawohl, natürlich, natürlich der Martin. Spaziergang, grüß dich Gott. Ja, siehst du, ja, hast du das Paket mit eigentlich? Hast vergessen, gell? Ich wollte es mitnehmen und wie ich im Auto gesessen bin und in Stadlau war, ist mir eingefallen, ich hab das Packerl vergessen. Ich wollte heute ein Box-Opening machen. Ja, eben, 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 ein Unboxing. Von wem war das gewesen? Vom Dampfhammer 57. Jetzt gibt's ein Video so auf YouTube, ja, und auf Facebook, ja. So angekündigt hast du schon. Jetzt fällt's mir ein, jetzt, wo ich das Bier austrunken hab. Wie ich in Stadlau war, fiel es mir wie Schuppen von den Haaren. Das war schon zu weit. Das war schon zu weit, ja. Ich hab gedacht, jetzt umdrehen ist zu weit. Ich weiß nicht, warum mir das beim Spazieren eingefallen ist, aber wahrscheinlich, weil das letzte Paket vom Spazieren gekommen ist. Ja. Die Weine. Die Hetti ist da. Grüezi, guten Abend und Servus miteinander. Die Hetti von Anfang an dabei, super. Jawohl, aus meinem Garten in der Schweiz, die morgen Nationalfeiertag, 175 Jahre Bundesverfassung feiert. Wirklich, weiß ich, das hab ich gar nicht gewusst. Hab ich auch nicht gewusst. Das hab ich nicht gewusst, aber dann schickt ma besonders liebe Grüße, Hetti, an dich sowieso. 1. August. 1. August, jawohl, na schau. Und dann natürlich, ich muss jetzt eigentlich wissen, als Klaus, der benannt ist nach Nikolaus von der Flüe, der Schweizer Nationalheilige, müsste ich's eigentlich wissen. Aber ich hab's nicht gewusst. 300 Meter von da ist die Kapelle. Ja. Richtig. Bei mir haben sie da extra Kapelle, also nicht wegen mir, aber die Kapelle steht schon länger, aber dem Nikolaus von der Flüe geweiht, was eine Seltenheit ist, weil in Österreich gibt's vielleicht fünf, sechs, wenn's hochkommt, ja, sozusagen so Heiligenverehrungen auf irgendeine Art und Weise vom Nikolaus von der Flüe. Aber das ist leiwand, Hetti, danke für die Info und natürlich beste Grüße in die Schweiz und alles Gute. Früher war's einmal ein Marterl, jetzt ist schon eine Kapelle. Na, weißt du, was das noch wird? Ja, was glaubst du, das wird? Erst einmal, wenn ich da länger, der Stift da. Na, wieder haben wir Stift? Na sicher. Na, was denn? Passt das? Jawohl. Schau, der Georg Scheurer. Lange nicht gesehen, gleich wieder erkannt. Grüße, Grüße, Grüße. Georg Scheurer ist da. Georg Scheurer taugt mir voll. Jetzt möchte ich nur einmal loswerden. Erstens, es gibt auf Facebook diese Pawlatschisti-Gruppe. Aber 16 Pawlatschisti heißt sie und der Administrator schlechthin ist der Georg Scheurer. Wir haben da tatsächlich, wir sind nur Mitglieder in der Gruppe. Wir haben, also wir haben keinen Einfluss auf die redaktionellen Inhalte. Ja. Das ist super gesagt, das ist ja Wahnsinn. Bravo. Musst du jetzt einen Schluck Wasser? Nimm einen Schluck Wasser. Ja, aber wir werden ja gleich zum Wein kommen. Das ist ja Wahnsinn, ein Schluck Wasser. Zeit wird's. Ah, das fährt ein. Und auf jeden Fall, der Georg macht es, Georg Scheurer. Danke herzlichst. Unbedingt. Dosenbier, Botön, Botön, Spaziergang. Ja, ich weiß, ich weiß, ich weiß. Heute wieder dabei, Werner Wichtig. Das ist uns wichtig. So schaut's aus. Michael Unger, miteinander lustig sind wir, mir und unser Buntekammer. Nachts im Bett Mit dem Pyjama und der Kisten bunte Gamma. Das war immer meins. Franz Brandwein ist da. Ja, Franz, endlich, servus. Die Nummer 1, der Fiaker. Die Nummer 1, Fiaker. Der Fiaker. So, Alexander Hauser, sicher wieder dabei, ganz gut. Schau, da bin ich so hinten noch. Wo ist die Jausen heute Septembermorgen? Gute Frage. Die ist noch im Kühlschrank. Sie kommt. Sie kommt. Die ist noch im Kühlschrank. Schau, ich bin jetzt bei den Geburtstagsgrüßen für die Isabella. Jawohl, Isabella. Schau, der Maike, Maike mit der Justine sind auch dabei aus der Steiermark. Das gefällt mir. Knierbiesler ist am Start. Jawohl. Daniela Schlegel, unsere Principessa. Ja, steh auf, Principessa. Müssen wir uns verneigen. Principessa ist da, das ist ja auch eine große. Moma M, Moma M, bei der Moma M müssen wir eigentlich auch aufstehen, weil da haben wir noch keinen Titel, aber für die Moma M brauchen wir einen Titel, weil da haben wir schon, ich glaub, dreimal eine Kiste Wein gekriegt, oder? Ja, ja, sicher dreimal schon. Also da hat sich die Momo einen Titel verdient. Was? Und wir werden heute einen trinken. Richtig. Vielleicht noch einen zweiten sogar. Pass auf, dann mach einmal, hol einmal, ich mach einmal das Unbottling. Kamerakind Patrick, was das da? Ist schon aktiv. Jawohl, ich mach zum Kühlschrank. Auf den Weg zum Kühlschrank. Du nicht viel nebenbei filmen, gell, weil bei mir schaut's aus wie der Welt. Ich bemühe mich eh, aber. Bitte, ja. Bitte unbedingt. Kühlschrank, da oben liegt die Jause, gell? Jawohl, die Jause. Ein von Momo M gestifteter Trabauer Wein. Jawohl, schau da was an. Schau da was an. Da kommt er. Da kommt er. Weißer Burgunder. Einmalig. Einmalig. Achso, da muss ich umschalten. Nicht beim Handy. Einmalig. Trabauer Weißer Burgunder 2022, mit dem starten wir. Was schreibt er sonst noch drauf? Qualitätswein aus Österreich. 12 Volumensprozent. Ja, leicht, leicht. In Stetteldorf am Wagram. Ich bin sehr gespannt. Sind wir das nicht alle? Ja, ja, ja. Ja, na, der prickelt etwas. Ja, ist er hin? Nein. Glaub nicht. Muskierend, muskierend. Kost du zuerst. Nein, nein. Nein, nein. Ah, der riecht. Kohlensäure, schau. Ja, ja, ja. Was ja kein Fehler sein muss. Ja, bei uns geht der Luft. Nicht lang, aber. Na, das ist gut. Ja, ja, dann schön, gell? Schön. Da tun wir nicht. Jetzt für die Moma M brauchen wir eine Betitelung. Was geht man für die Moma? Schreibt's rein, schreibt's rein Ideen. Wir brauchen für die Moma M eine Betitelung. Principessa haben wir schon. Trotzdem im Kühlschrank, oder? Stell im Kühlschrank, ja. Aber einen Weinkühler haben wir ja nicht, ne? Das versorgt. Haben wir schon. Haben wir schon, ja. Da hinten, hinter dir, da. Dann lassen wir ihn doch da stehen. Na ja, eben. Oder? Das ist ja einer, oder? Das ist einer, ja, ich seh schon, ja, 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 ja. Jawohl, jawohl, da brauchen wir nicht so lange herum. Also brauchst nicht so oft aufstehen. Ich schau nur auf die, dass das nicht so. So, warte mal. Schau jetzt, also Principessa haben wir schon. Ja, ja, das muss. Dann haben wir natürlich den Grand Seigneur haben wir auch schon. Für die Moma M. Geht das so, das ist ganz blöd jetzt. Das eigentlich, nein, das geht, nein. Na, wegen dir meine ich, weil, dass man die sieht oder so. Ja, mich braucht man nicht sehen. Na ja. Was ich da auf der Gitarre tue, das sieht eh keiner mehr, weil da ist eh schon alles voll. Besser. Super, super, wunderbar. Also, haut's rein Ideen. Wir brauchen Scheißerl Burnout, Christoph Acker, Weltklasse. Schau genau, Georg Scheurer sagt was Wichtiges, beim Taschler bitte unter Pawlatschiste bestellen, ja. Also es ist schon sinnvoll, wenn ihr vielleicht euren Namen grundsätzlich sagt, aber sagt auch Pawlatschiste. Dann sitzen die Pawlatschiste zusammen auf einem Tisch nämlich. Genau. Ja, genau. Simone Brikovic ist am Start und wünscht der Isabella alles Gute. Servus, Simone, grüß dich. Jawohl, jawohl. Schau, Alexander Hauser, gerade mit Manfred telefoniert, Weltklasse. Der Christoph Acker, morgen beim Westkap von Norwegen. Weltklasse. Im Dosenbier ist er dabei. Großartig. Warum nur? Sagt: Hallo, liebe Grüße, Stefan Fuchs. Jawohl. Jawohl, servus Stefan, grüß dich. Stefan, grüß dich Gott. Sehr leiwand, dass du dabei bist. Freut mich sehr. So, was haben wir da? Was haben wir da? Da, Stefan Fuchs aus Wiener Neustadt. Ergänzt er, ergänzt er. Jawohl. Markus Peterka ist dabei. Grüß dich Gott. Straßenhans ist da. Septembermorgen. Habe am Freitag einen Weisheitszahn entfernt bekommen, heute immer noch Aua. Ja, schlechte Septembermorgen. Hat ein paar Achteln rein. Hat ein Achtel rein, hat ein Achtel. Auf den Septembermorgen. Alte Weinviertler Weisheit, nicht? Da werden die Schmerzen nicht besser, aber es wird da wurscht sein. Naja. Für den Septembermorgen seine Weisheit. Sehr zum Wohle. dem Zahn gerissen wurde. Oh, der schmeckt mir aber sehr gut. Der schmeckt mir sehr gut. Sehr mild. Von der Säure her ganz, ganz mild. Ganz wenig Säure. Boah, der ist gut. Aber sehr viel Frucht. Fruchtig bist du gscheit, der ist gut. Oh, oh je, oh je, der ist lecker. Leider nur ein Flaschel da, hab ich gesehen. Weißburgunder. Aber nur ein Flaschen da. Ne, die anderen sind in Wien, ne? Das haben wir wieder. Weinkönigin, Georg Scheurer. Ja. Wenn's eine Frau war, die so ein Bacchus oder so. Schau, der Ackerl, gut gefüllter Kühlschrank, wäre ich daheim, würde ich mich jetzt auf den Weg machen. Christoph Ackerl, du kannst dich aber auch jetzt auf den Weg machen, wir warten halt auf dich. Wir haben schon einmal gemacht, weißt du. Der Hupfer, bist ja gleich da. Jawohl. Genau. Schau, gute Besserung im September, morgen geht durch. Jawohl. Ja. Momo di Tempo. Momo di Tempo. Auch nicht schlecht. Das ist aber auch nicht schlecht da. Hat aber mit Wein wenig zu tun. Das ist eine Kombination aus Motorrad und Wein. Na, Weinkönigin ist auch nicht schlecht. Ein Motorrad nicht, weil die Momo ist ja kein Motorrad. Die Momo fährt schon Motorrad, na klar. Na sicher. Echt? Na klar fährt die Momo ein Motorrad. Na, der Mann, oder? Ich glaub, das ist sicher, fährt die Momo Motorrad. Ich glaub, nur der Mann. Momo, das muss ich jetzt leider reinschreiben. Ich glaub, nur der Mann fährt Motorrad. Du, ha? Ja, aber Weinkönigin ist schon mal ganz oben, finde ich. Da gehört ein guter Schnaps, Schwarzinger. Ich bin froh, wieder einen Kühlschrank zu haben. Mein alter war der zweite Hitzetote nach meinem Basilikum, den ich heuer zu beklagen hatte. Rest in peace, Candy. Franz Branntwein, wie immer. Franz. Absolut. Bringst das am Punkt. Original. Alles, weißt du. Original. So ähnlich bei mir, in der Kühlschrank gehen alle noch, aber der Hitzetod vom Basilikum, Paradeisern, sonstigem ist jetzt heuer, hat zugeschlagen, ja, leider. Weil wir so viel unterwegs waren, wie es so schön warm war. Ja, wirklich wahr. Wirklich wahr. Schau, die Waldgate ist am Start. Ich glitsche diese Bubbles Achtel eine, bitte sehr. Jawohl, bravo. So, pass auf, jetzt spielen wir mal was und dann schauen wir mal weiter. Genau, spielen wir was und dann rauche ich mir eine an, weil ich rauche mir dann eine an. Ich bin so unrund. Na, unrund bin ich nicht. Ich rauche den ganzen Tag ja nichts, weißt du? Daheim. Ja, und da, und kaum bin ich bei dir, bei mir verstinkst du hinten. Da geht's wieder. Wie in alten Zeiten. Ja, ja, ja. Furchtbar, furchtbar. Na ja, pass auf, mir fällt schon was ein. Was fällt dir ein? Haben wir auch schon länger nicht gespielt. Wirst das gleich wiedererkennen. Ich hab irgendwo, ne? Wann ich Sunndag um 8 in mei Stammlokale kumm, schreien die Spätzle Servus Klausi, da sagt wer: Kugelst du denn um? 14 Tag fehlst du a grad heit schon bei der Tarockpartie. Haben wir dich vielleicht beleidigt? Doch ganz höflich antwort ich: Na, na, seid's nur net bös. Der Grund, warum, ist des: Ich hab irgendwo im Wienerwald einen Wein entdeckt. Das ist ein Tröpferl, da muss man sieseln. Wann nur einer dort sein Nasel in das Glasel steckt, der muss zuerst aseln, dann kann er beseln. Ja, was ihr möcht's gern alle wissen, was das a Weindl gibt, aber regt's eich net auf, es hat keinen Zweck. Den sag ich eich voll noblesse von mein Auer die Adress. Seid ihr salut retour und sauft's eam weg. Hinten ganz im Grund vom Wäldl, da steht ein Häusl lieb und nett. Mit den Reben auf der Mauer schaut es aus wie ein Bukett. Und der Hauer ist mein Spätzl aus der goldenen Jugendzeit. Er fängst alle Johr a Fassel und des buchs mer aus zu zweit. Und wo ich dann heim, den gehn mer in de Kamp. Ich hab irgendwo im Wienerwald an Wein entdeckt. Das is a Trepfel, da muss mer sieseln, wann nur einer dort sei Nasel in das Glasel steckt. Der muss zuerscht daseln, dann kann er beseln. Ja, was ihr möcht's gern alle wissen, was das a Weidel gibt. Aber regt's eich net auf, es hat kein Zweck. Den sag ich eich voll und bliss von mein Hauer die Adress. Seid ihr's hallodri dort und sauft's mer weg. Jawohl, lange nicht gespielt. Direkt schreien müssen, ich weiß nicht. Das hat ein verstopftes Nasel. Die Nase ein bisschen, ja, ich weiß nicht. Das ist vielleicht die Hitzewelle wahrscheinlich. Das ist aufgrund der Jauche-Ausbringung hier wahrscheinlich. Das ist aufgrund der Hitzewarnungen diverser, die sich dann nicht bewahrheiten. Wird mir schon allergisch. Ich mein, eins ist, also meine rechte Hand sieht man gar nicht, wenn ich spiel. Gar nicht. Ist das der Wein oder das Mikrofon? Na, alles. Das ist ein Problem. Pass auf, ich sitze da. Den Wein auf jeden Fall. Den Wein musst du woanders stellen. Ist gut. Den können wir da unten stellen. Da komme ich nicht hin dann. Na ja, da musst du dich halt bewegen ein wenig, ne? Besser? Ja. Ja, ja. Schaust du, erledigt. Ja, schon, ne? Und das Problem ist gelöst, nicht? Wasserglasl wegstellen. Das Weinglasl stört nicht. So, so können wir schon arbeiten. Schau dir was an, geht schon weiter. Da geht. Schau dir an. Was hast du? Ja, wenn du das nicht siehst. Christoph Acker, 5 Euro. Grüße an Uschi, spiel dir bitte einmal was Schönes. Na, da wird dir die Uschi dankbar. Na, für die Uschi weiß ich schon, was ich spiel dann. Da wird dir die Uschi dankbar sein. Jawohl. Danke, Christoph. Machen wir noch was. Sehr gut. Boah, der ist gut. Schau, wenn möglich, könnt ihr den Herrgott aus Stein spielen, Markus Peterka. Ja, den machen wir. Ja, machen wir. Machen wir beinhart. Schon alleine eine Entscheidung für eine 14-tägige Abstinenz. Ich hab 14 Tage, ja, ja, ja. Das stimmt allerdings, das stimmt. So, die Achteln. Jeder Rocker fährt einen Chopper. Echt, ich fahre Motorrad. Siehst du, Mama fährt nicht Motorrad. Ich hab's gewusst, ich glaub, die Mama fährt Motorrad. Ich hab schon geglaubt. Das ist ein Blödsinn. Die Mama ist wie ich, die fährt auch nicht. Ne? Ja. Na ja. Das ist ja Wahnsinn. Schau, die Welt gesagt. Sunny und Mutzi haben, weil sie brav sind, einen halben Tag Freiflug. Das ist natürlich Weltklasse. Und man muss schon sagen, natürlich unsere einzigen, aber überhaupt wahrscheinlich die einzigen Nymphensittiche auf der ganzen Welt, die in die Hall of Fan, nicht auf die Hall of Fame, sondern in die Hall of Fan aufgenommen worden sind. Und dann, ja. Drum, wie gesagt, wir brauchen noch für die, aber ja, Weinkönigin ist schon nicht schlecht, aber nicht schlecht. Wir brauchen was Deftigeres, sag ich jetzt einmal. Aber das war schon keine schlechte Idee, weil ich muss mich da umsetzen. Jetzt hab ich mich da umgesetzt irgendwie, jetzt da sitze ich wieder nicht richtig. Es ist nicht einfach, gell? Sitze ich wieder nicht. Na ja, ist ja wurscht. Soll ich da ein Schammerl bringen oder was? Nein. Aber nein, ist ja egal. Ich sitz auf der Wiesn, ein Großalm im Wald, die Boxen zerrissen, wie find ich's dabei? Ein Schmetterling fliegt mir um die Nasn herum, ein Fink frisst ein Flieg, aber ich pfeif mich nicht drum. An die Arbeit denk ich nicht einmal mehr im Traum. Ich bin lieber frei wie ein Vogel am Baum. Kommt ein schön Deernl am Waldweg daher, ja, da spring ich vor Freud. Was brauch ich schon mehr? Zwei Eigeln Komm schon fest in die Meinen hinein. Ich sagen, sie möcht die Deinige sein, aber noch ein paar Busserl, sag ich, geh schee heim. Ich bin aber frei wie ein Vogel am Baum. Wow. Und steht eines Tages der Winter vor mir, sagt: „Hasi, du Gauner, geh her da zu mir.“ Da mach ich noch einmal die Augen fest zu, sieh wieder vor mir die schöne Natur. Denn draußen im Grünen, da war ich daheim, da hab ich mich gefühlt wie ein Vogel am Baum. Zeit fürs Nachspiel, jawohl. Yes, yes, yes. Ich sag, da schon verspielt, das ist ein Wahnsinn. Jawohl, Patrick hält den Finger hoch, Wildcat, 5 Euro von Wildcat. Von den Freinymphis. Jawohl. Für Sani und Mutze. Sehr. Dankeschön. Dankeschön. Das ist ein Klang. Ein Klang, war ein Traum. Für die Mama Vinocina, Vinocina, Vinocina. So müssen wir jetzt mal aussprechen, ja? Hat die vergessen zum Einschalten. Susanne Faber, was denn? Was denn? Wie, wo? Was sollte man nicht einschalten? Das rinnt. Traumhaft, na, alle sind begeistert. Was meinst du denn, Susanne Faber? Was sollte man nicht eingeschaltet haben? Wenn der Klaus mit der Manke fährt, kommt er immer mit einem Affen an. Na, mit einem Affen komme ich oft, aber nicht, wenn ich mit der Manke fahre. Aber Ja, wenn er mit dem Auto fährt, trinkt er nichts, ne? Die größten Vögel kommen in die Pause. Ja, genau. Wenn er mit der Manke fährt, trinkt er wirklich nichts. Ja, genau. Zum Spazieren. Größten Vögel kommen in die Pawlatsch, in die Hall of Fame. Jawohl, die größten Vögel. Senora Bacchus schlägt Senora Bacchus gefällt mir schon wieder sehr gut. Nein, mir gar nicht. Mir gar nicht. Warum? Weil Bacchus ist der Gott des Bieres. Gott des Weines. Der Gott des, das trinkt der Bacchus am Wein. Gambrinus war der. Gambrinus ist der Bacchus, der Weingott. Ja, das stimmt, das stimmt. Siehst du's? Am Weinfassl im Keller mit der roten Nasen oft dargestellt. Aber ich mein, jetzt bin ich natürlich schwach im Latein, aber ich weiß, dass das nicht richtig ist. Senora Bacchus stimmt sicher nicht. Nein, das geht nicht, weil Bacchus und Senora, das geht sich gar nicht aus, stimmt einmal ganz sicher nicht. Das heißt, da müsste man wiederum entweder Lateinisch oder Italienisch. Da kommen wir wieder ins Ding. Ja. Das ist natürlich, ja. Das ist, ja. Aber grundsätzlich eine gute Idee. Ich hab geglaubt, der Bacchus. Gambrinus. Bacchus, der Gambrinus ist der Biergott, ja. Bacchus, der Weingott. Stimmt, stimmt, ja. Hätte ich schon wieder am Platz. Nicht mit Lorbeerkranz, sondern mit so Weinranken oft am Kopf auch dargestellt. Statt Ohrringerl hat er die Weintraube aber hängen. So. Ja, ja, richtig, richtig. Wüste Darstellungen bereits aus dem alten Rom. So ist auch Susanne Faber. Ja, Susanne Faber, irgendwas ist aber bei dir, weil alle anderen sehen alles, also das passt. Am besten ist, du steigst nochmal aus dem Livestream, drahst vielleicht den Browser nochmal an und startest neu. Ja, das wird am gescheitesten sein. Das wird wahrscheinlich am besten sein, weil an sich ist Signora Bacca. Matthias Mariacher, das klingt gut. Bacchus ist fast der gleiche Gott wie Pan. Wie Pan, ja. Ja. Wien am Regen. Schau mal, Fritzl, Fritzl. Fritz Staatskus. Grand Seigneur, Grand Seigneur, muss ich sagen. Backness. Die Backness Markus Volkert. Na, jetzt kommen wir schon langsam, kommen wir an, das wird jetzt spannend. Aufgrund der Show, die arme Momo, gell, die Momo, die denkt sich wahrscheinlich: „Bitte lasst's mich im Grauen“ und so, aber die Momo schreibt schon nichts mehr, weißt du? Wir, nein, nein, nein. Vinum Regina. Ja, das ist natürlich die Königin des Weines. Das ist natürlich. Na, jetzt ist mir der Feuerstein gegangen, glaub ich. Na? Na, dann schau, wie du Feuer kriegst. Am Tisch, nicht? Klar, nicht? Am schönen Tisch. Dass er nicht einmal irgendwas ist. Muss ich mir gleich sagen. Aber es geht schon wieder. Backness. Aber ich muss jetzt sagen, mir persönlich gefällt jetzt da fast am besten Signora Bacca. Bacca, ja. Signora Bacca. Na, oder? Na? Jetzt, was sagt ihr? Na, warten wir noch ein bissl. Warten, aber das gefällt mir. Momo M, Signora Bacca. Wir müssen uns das alles auch merken natürlich irgendwann einmal, nicht? Ich meine, ja, weil dann werden es dann vielleicht gar so viel. Ich meine, wir wollen ja damit keinen Schlendrian betreiben, kein Schlendrian. Kein Schlendrian betreiben. Der Schlendrian, der findet sich oft ein, nicht? Das ist aber ganz von alleine, komischerweise manchmal. Maba, so kurzer Second. Princess of the Town. Auch nicht schlecht. Auch nicht schlecht, ja. Ja, Signora Bacca, Momo M. Das ist allein, ich weiß nicht, ob's jetzt auch richtig ist oder nicht, also vom Ding, aber allein, wenn du sagst, die Momo M, unsere Signora Bacca is in the house. Na, das. Das hätt aber schon was, ja. Ja? Hätt was, hätt was, ja. Ich mein, muss ich sofort einen Schluck nehmen. Natürlich, wir könnten auch sagen, wir müssten die Momo fragen, ob ihr das gefällt, nicht? Ja. Das ist schon klar, nicht? Andererseits wiederum, das ist ja ein Titel, der wird verliehen, nicht? Ja, doch. Nicht? Du kannst ja auch nicht sagen, nein, ich will nicht Hofrat sein, nicht? Das kannst du, wird dir verliehen. Du musst das nicht bei der Unterschrift hinzufügen, aber gheern tut er da. So, der Signora Bacca, Copyright Matthias Mariacher. Naja, aber das können wir dann nicht immer dazu sagen. Was Weltklasse. Signora Bacchi, sagt wiederum Georg Scheurer. Signora Bacchi. Ja, das ist halt dann die Frage. Jetzt sind wir wieder bei dem Punkt angelangt. Auf Griechisch Dionysos, Dionysos. Ja, das ist der gleiche wie der Bacchus. Ja, das war der im Fasel. Das ist der gleiche. Das merke ich mir. Das war der im Fasel, im Fasel gewohnt und so. Da fällt mir gleich ein Lied ein. Ich fahr gar nicht heim. Ja, spielen wir's? Achso, na, hast du. Ich fahr gar nicht heim, ich schlaf gleich im Fasel. Der Dionysos. Merken wollt ihr's euch. Na, dann Momo. Was? Ach so, merken wollt ihr es euch? Na, dann Momo M. Ach so. Ach so, na ja. Was gescheiter, dass man nur Momo M nimmt. Ja, aber die Momo hat sich einen Titel verdient. Ja. Die Momo hat sich einen Titel verdient. Muss ich gleich so einen Schluck nehmen vom Wein. Der mir exorbitant sehr gut schmeckt. Ja, mir auch. Trabauer aus Weißer Burgunder. Stetteldorf, glaub ich. Stetteldorf. Ich glaube, Stetteldorf. Stetteldorf. Am Wagram, ja, jedenfalls, ja. Der ist wirklich gut. Weltklasse. Daniel Schlegel, Miss Medona, die keltische Göttin des Honigweins und des Rausches. Bachen sind Wildschweine. Iglidschi Bubbles bringt's natürlich schon auf den Punkt. Naja, das ist was anderes. Miss Medona. Momo M? Na, Momo Medona M. Ja, das ist Party Triple M. Dann hast du aber in unseren Pawlatschistikreisen hast du nur mehr die Triple M. Die Triple M. Weil die Momo rührt sich nicht, die ist so erstaunlich schweigsam. Wieso? Medona. So einen Namen muss man auch tanzen können. Maba, genau, auch vollkommen richtig. Wir tanzen eh laufend. Das sind Turniertänzer. Eben. Turnier tanzen. Die Triple M. Momo M Medusa. Stimmt das eh, Medusa? War das eh? Ja, Medusa. Meduna. Die Medusa war, Medusa war eine andere, ja. Ganz eine gefährliche mit den Schlangen. Ja, ja. die man nicht direkt in den Augen schauen durfte, sondern nur durchs blitzgeblankte Schild oder durch die Klinge im Spiegelbild erblickend konnte man sie sehen und ihr dann einen der Köpfe abschlagen. Einen der Köpfe, ja. Muss ich mir erst merken. Meduna. Weißt du, sag ich dann immer Medusa wahrscheinlich. Naja, das ist die Gefahr zu groß. Die Gefahr zu groß ist, ja. Ja, Triple M. Triple M. Meduna, na ui, das wird schwierig. Triple M, da denk ich immer. Mama M, Maba, das gefällt mir. Warte mal, was hat der Maba gesagt? So einen Namen muss man auch tanzen. Gut, also Mama M möchte einen getanzten Namen. Na, pass auf, dann ist sie bei uns die Mama M und wir tanzen dazu. Na, Mama M. Das ist kein Tanz, das ist ein Fliegenwegwachen. Genau, der Vogeltanz für die Mama M. Also das heißt in Zukunft, die Mama M bekommt den Titel Mama M. Komm, Mama M, Mama M erscheint und es ertönt. Das heißt, Mama M hat sich soeben Medusa ist kein Kompliment, ja, Franz Brandwein, ich hab mich ja verredt, ne? Ja. Ist klar, ne? Meduna natürlich, ja, klar. Meduna. N, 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 nicht S. Aber Medusa war sehr böse, nein, ich hab mich vertan, ich war da nicht bös. Ich hab mich nur vertan. Schau, schau, Klaus, die griechischen Sagen. Ja, na ja. Ja. Patrick, ist es der Ententanz? Jawohl. Ja, der Ententanz. Ursprünglich der Ententanz, genau. Gut, also das heißt, Mama M hat keinen Titel per se, sondern einen Tanz. Das heißt, wenn Mama M in se Haus ist und wir konkret sie ansprechen, dann tanzen wir dazu. So, so. Das ist zwar anstrengend, aber ist gedacht, aber wenn sie so will. Es ist eine Herausforderung. Ja. Eine große, ja. Prost. Zum Wohl. Jawohl. Ich wollte Prinzessin sein. Ja, na, ach so. Na, nicht mir, Wachel. Ich, nein, aber doch jetzt Wachel. Nee, ich war ja höflich. Ich muss ja aufstehen, ne? Da verdeck ich dich jetzt. Na weh. Moment, ich wollte Prinzessin sein. Ja, aber die Principessa haben wir schon. Kutzi, kutzi. Ja, dann doch die Weinprinzessin vielleicht. Wolfsberg und TV ist da und reißt uns aus. Servus, grüß dich Gott. Wenn man der Medusa in die Augen geschaut hat, ist der Weinstein eingorn. Nicht gut, ne? Ja, das mit Medusa, ich hab mich nur verredt gehabt. Ihr nehmt es immer gleich so bös. Ihr glaubt, dass ich das absichtlich gemacht hab, auf keinen Fall. Die Mama M darf sich ein Lied wünschen. Der Klaus ist nicht deppert, der weiß halt nicht sehr viel manchmal, ja, weißt du? Ja. Ein Flaschen, ein Flaschen. Wir sind in der Schule, haben sie immer gesagt, immer ein Flaschen. Du, also in Herrgott Erstaun nicht vergessen. Nein. Machen wir noch. Ja. Mama M. Mama M darf sie natürlich. Wir schauen aus wie zwei Trottel. Ja, das macht, da muss man durch. Darf sich natürlich ein Lied wünschen, ist ganz klar. Vincinessa, Hetti, das ist aber auch schön. Vincinessa. Kommt von Vinci. Wir kamen, um zu siegen. Ja. In dem Fall ist halt der Wein gemeint. Ist ja wurscht, ob's richtig ist, nicht? Oder nicht? Veni, vidi, Vincinessa. Veni, vidi, Vincinessa. Vincinessa ist aber gut. Hetti oder gut Idee? Gefällt mir auch noch nicht wirklich. Gefällt mir noch nicht? Nein, wir müssen die Mama fragen. Also, wir müssen nicht. Wie gesagt, den Titel ist verliehen, aber Mama, willst du lieber in Tanz kriegen oder den Titel Vincinessa? Vincinessa. Pfeifengrammerlied für die Mama. Das machen wir natürlich. Das machen wir natürlich. Muss ich nachdenken. Weißt du, Weike hat neulich japanisches Bier und einen Gespritzten getrunken. Ja. Ja. Weike, da stellt sich nur die Frage, warum nur ein? Ah, da hast du reingeschrieben. Hab neulich japanisches Bier und Gespritzten getrunken. Ja, wenn die Menge passt hat, dann wird das schon hinhauen. Der Perseus hat Medusa gekillt. Der Perseus, ja, das war der Perseus war das, ja. Perseus. Aber, nein, aber das dann, so, ich schau ihr nicht in die Augen. Perseus. Ich schau es im Schild an oder in der Schwertklinge, das weiß ich nicht mehr, aber im Schild oder in der Klinge hat sie sich gespiegelt und dadurch konnte er sie sehen. Immer diese Griechen. Ohne sie direkt, ja, wirklich wahr, gell, immer ein Drama machen, gell, ja, immer ein Drama machen. Das ist immer ein Drama. Ne? Ein Wiener war hergegangen und gesagt, Medusa, er schaut sowieso keiner Alte an. Nicht? Der Wiener hat gesagt, komm, schau, der ist am Boden immer ganz bös. Und die Medusa gesagt, pass auf, hau dir eine in die Goschen. Ist ja so. Und die Sache ist erledigt. Die Griechen machen ein Drama draus. Ich kann sie nicht anschauen, also musste ich sie durch die Klinge. Aber vielleicht war es auch nicht. War es das Schild oder die Klinge? Oder ist beides richtig, mehr oder weniger? Das ist mir jetzt momentan wurscht, ich genieße diesen Wein hier. Georg Scheurer sagt, sie kam, sah und weinte. Bravo, Georg. Die war mir. Weltklasse, Weltklasse. Fritzer Startguss, was hat er gegrübelt? Also den Perseus, ich verstehe. Ja, bei uns Winocinessa, Franz Brandwein meint es. Nicht Vincinessa, sondern Winocinessa, unsere Winocinessa. Na, das hat schon wieder was. Das hat schon wieder was mehr. Das gefällt mir schon wieder fast besser. Müssen wir halt merken auch. Winocinessa. Weil da merken wir das leicht. Winocinessa, das geht jetzt. Winocinessa. Principessa del Vino. Nein, nein, Principessa haben wir schon. Das kenne ich seit etlichen Jahren. Das ist von zwei Seiten sogar. So, na gut, pass auf, da machen wir das Pfeifenkammerl. Pfeifenkammerl. Also, ja gut, das darf man nicht vergessen. Werden wir nicht vergessen. Winocinessa, machen wir eben, du musst entscheiden. Tanz oder Winocinessa? Du darfst es entscheiden. Ich sieh mich wieder bestens, tolle 182. Ausgabe. Lieb Gisela, ich danke dir schön. So, warte mal, den letzten Zug machen. Was sagt der Franz M.? Ein Dramatiker ist ein Stückeschreiber. Bravo. Ja. Er bringt Georg Kreisler ins Gespräch, ja, sozusagen. Einmalig. Aber was für ein Ticker ist ein Politiker? So aus dem, die selber traten, die gängen so lang, gell? Ja, ja. Die halten so lang. Winocinessa. Es werden immer mehr C, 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 H, werden immer, das wird immer komplizierter. Wir schreiben es eh nicht auf, wir sagen es ja nur. Aber jetzt einmal Pfeifenkammerlied, altes Stücke, uraltes Stück sicherlich. 1820 herum, auch sowas, ja, ja, auch ja, so. Ja, ganz zum ersten Mal notiert worden, sagen wir so. Ganz frühes, sicher älter, sicher. Sicher älter, ja, ja. Weiß gar nicht, wie es geht. Gustav Moll, passt schon. Ich sehe schon, du bist schon in der richtigen Lage. Ja, gut, gefühlsmäßig bin ich auch da. Beim Tabakkramer kummen d' Leit zamme, beim Pfeifenstand im Lerchenfeld, weil die Feinfegerl ihre Schmiertägerl draußt verkaufen dann ums deire Geld. Grad bei dem Standl steht a gscheiter Glanzmandl. A Tabakspfeife hätt ich gern. Na, jetzt gehört's erst. Grad bei dem Standl schreit a Glanzmandl, a Tabakspfeife hätt ich gern. Grad bei dem Standl schreit a Glanzmandl, a Tabakspfeife hätt ich gern. Und a Wagenbauer und a Brotbschauer gingen mitenanner ins Branntweinhaus, sind zum Tisch gesunken, haben en Schnaps getrunken, kommt a jeder mit seim Pfeiferl raus. Und der Wagenbauer macht a Zuschauer, wie er mit seim Feuerzeug umspringt. Da hat der kleine Veidel sei Tabakspfeife. Da hab ich, glaub ich, so drei Strophen vermischt. Ich probier's nochmal von vorn. Und a Sautreiber und a Formreiber gingen neulich beim Stand vorbei, weil die Feinfegerl ihre Schmiertägerl, na, geh bitte, das ist ja Wahnsinn. Das Ganze hat, ich muss ja vielleicht, es hat vier Strophen, aber ich glaub, ich hab in einer alle unterbracht. Von vorn jetzt noch einmal. Einmal nochmal, Patrick, konzentrier dich jetzt. Beim Tabakkramer kummen Leit zamme, beim Pfeifenstand im Lerchenfeld, weil die Feinfegerl ihre Schmiertägerl drast verkaufen tun ums deire Geld. Grad bei dem, wie geht das weiter? Der Stand weiß ich, da ist gar Gspasi? Gibt's auch, ja, aber. Und am Stand weiß ich, da ist gar a Gspasi. Bei dem Madl kaufen der Meister her. Und grad bei dem Standl schreit a kleins Madl: A Tabakspfeife hätt ich gern. Grad bei dem Standl schreit a kleins Madl: A Tabakspfeife hätt ich gern. Zweite Strophe. Zweite Katastrophe. Und der Bruppschauer und der Wagenbauer gingen neulich beim Stand vorbei. Die zwei haben keiner gute Feiersteiner, siehst, das war a rechte Gfretterei. Und der Wagenbauer macht der Zuschauer, wie er mit seim Feierstein umspringt. Da dem Steinsbrochen in der Hundsknochen a Tabakspfeier zammerbringt. Da ist der Steinsbrochen in der Hundsknochen a Tabakspfeier zammerbringt. Hey! Was ist 's nächst gschehen? Ich hab's selber gsehn, was der Schmiedmeister hat aufbracht. Der hat haben wollen, dass die Schmiedgselln net Tabak rauchen bei der Nacht. Und die Schmiedsaale hat's a Gsell neile in der Kohlenkammer gleich entdeckt. Ein erotisches Lied. Da hat der kleine Feil sein Tabaksbeidel in der Kohlenbuden drin versteckt. Hat der kleine Feil sein Tabaksbeidel in der Kohlenbuden drin versteckt. Dankeschön. Applaus, Applaus, Applaus. Gibt's nix zu gratulieren. Aber da hab ich wirklich, also alle vier Strophen, glaub ich, mit den ersten hab ich die unterbrochen. Unterbrochen, aber das ist kompletter, ein Kunststück, eine Niederlage. Eine Niederlage. Man muss mal ehrlich sagen, eine Niederlage. Großes Kunststück, aber es ist große Kunst, muss ich sagen. Ja, das, wenn man's will, geht's net so. Nein, wenn du's willst, geht das nie. Was haben wir da? Patrick, konzentrier dich, genau. Ich hab mich ja. Markus Prestoni, du hast aufgepasst. Um den 11. August, 12. gibt's wieder Perseiden. Die Perseiden sind wieder sichtbar, ja, ja. Ja, ja. Sehr, sehr deutlich. Hoffentlich haben wir einen klaren Himmel in der Nacht. Ich bin schon froh, wenn ich den Mond, spektakulär. Wenn ich den Mond sehe, wenn ich den Mond sehe, freue ich mich schon. Ja, trink da Wasser, ich nehme einen Schluck Wein. Warum? Brauche ich heute nicht mit dem Automobile fahren, kann ich einen Schluck Wein trinken, nicht? Heute kannst du nicht. Ist schön, gefällt mir. Heute brauchst du nur da um. Da ist es. Hoppala. Bin einmal ein Daheimtrinker, nicht, aber ja, ist ja nicht bei mir daheim. Gut. Machen wir gleich Herrgott, oder? Ja, machen wir gleich Herrgott als Star. Wenn wir schon dabei sind. Danke schon für eure Achteln. Unbemerkt ausklingen lassen. Richtig. Jetzt wird's immer komplizierter. Ja, nein, es wird wirklich trotzdem schön, sagt der Rudi Korbes, das ist halt unser Haberer. Das ist unser Freund. Rudi, du bist unser Freund, das war Rudi braucht auch einen Titel, ne? Fix, wenn wir jetzt an jeden Rudolfo Corbesso. Hat er eh schon. Hat er doch schon. Du hast vollkommen recht. Rudolfo Corbesso. Keine Niederlage, sondern live. Spaziergang, Dankeschön. Danke dir. Ja, ich danke dir. Ich weiß das zu schätzen. Du holst zu uns, das ist Weltklasse. Aber ich hab heute wirklich, ich weiß nicht, warum das nicht heute. Verstopft, die Nase ist zu. Die Nase ist zu. Aber erst seit Kummer. Eine Allergie auf mich. Ja, wirklich. Vorher war alles in Ordnung. Nein, ich hab ein paar Weinviertler Pollen mitgebracht, wahrscheinlich. Bist du hergekommen und mir ist die Nase zugegangen. Der Kellerdunst wahrscheinlich. Ja, kann sein. Der Kellerschimmel. Kellerschwamm. Der Kellerschimmel. Der Schwarze. Ich glaub, du musst dich bald einmal Jausen kümmern, weil jetzt ist schon. Heute haben wir gar kein Bildl von draußen gemacht, aber jetzt ist schon zu finster. Jetzt ist schon finster, ja. Ja. einem uralten Haus, in einem Hof in der Speckbacher Gassen. Da is Klein ganz verstaubt, seiner Zierde beraubt, ein Herrgott, ein Stein ganz verlossen. Ich hab ihn entdeckt und als Kind dort versteckt, mein Kindrerl und meine Stohl. Denn die größern Buam wollen auf die Stohln wie die Narren, as Kindrerl hätten s' mer gestohlen. Herrgott, ein Stein, du Narrerl, hast mich als Bibel verstanden. Du hast mein Besitz immer beschützt, bist mir ein Freund davor gestanden. Oft hab ich geweint und mich an dich geklaamt, denn Kindersorgen sind groß. Herrgott, ein Stein, du Narrerl, du warst mein einziger Trost. Ja, das is schon lang her, von dem Haus steht nix mehr. Und Ottakring hat sich verändert. Heut wird überall gebaut, alles Alte zerhaut. Auch die Menschen, die haben sich geändert. Ich fahr öfters noch raus, denn meine Mutter wohnt raus. Und wie ich so hingeh zu ihr, da liegt ganz verlossen, zerschlagen auf der Straß, mein steinerner Herrgott vor mir. Herrgott, ein Stein, ich glaub, wir zwei haben uns noch rechtzeitig gefunden. Du hast mein Besitz immer beschützt, bin dir als Freund stets verbunden. Ich trag dich heim und flick dich zusammen, sind deine Schmerzen auch groß. Herrgott, ein Stein, du Narrerl, du warst mein einziger Trost. Muss ich dir die Hand reichen? Ich danke schön. Da muss ich dir die Hand reichen. Danke schön, ich danke schön, ja. Ein wunderschönes. Wunderschöne Nummer, gleich noch das Werner Gmiert von Johann Schrammel noch draufgehängt. Ich muss jetzt rauche ich mir eine. Rauch dir eine, ja. Ich rauch mir eine. Ehe ich mich zu dem Kühlschrank begebe. Schnorr mir eine von denen. So, schau her, der Matthias Gerold ist im Haus. Jawohl, einmal. Dankeschön. Bitte schön, gerne. Und warum so, gibt's eine Playlist von euren Live-Shows? Naja, keine Playlist, aber es gibt ja, wenn du auf. Ich feuer dich, ich feuer dich kurz. Das haben wir uns jetzt verdient. Danke fürs Feuersein. Das ist ja doch ein schönes Stück und auch ein sehr forderndes Stück, absolut, nicht? Absolut. Es gibt keine Playlist, aber es gibt ja auf dem YouTube-Kanal, da hast du dann quasi, weiß ich nicht, so wie Übersicht oder irgendwas, und hast die Videos. Und da gibt's einen eigenen Reiter namens Livestreams. Und da findest du alle Livestreams. Aber nicht als Playlist in dem Sinn, sondern eben unter Livestreams. Müsstest du schauen. Das findest. Schau, Gänsehaut, sagt der Spaziergang. Jawohl. Schau dir was an. Matthias Gerold, die Achtel von eine, Franz Brandwein, die hätte. Geht der Sänger aus Karlau auch schon? Nein, geht noch nicht. Aber guter Hinweis. Guter Hinweis, ja. Schauen wir uns einmal an. Schauen wir uns einmal an. Nicht bis nächste Woche, sondern wir schauen es uns einmal an. Das kleine Engerl aus Karlau. Ich hab da keine Noten, die hab ich alle nimmer mehr. Das hab ich in einer Zeit geschrieben, da war's nix mit Computer. Da war nix, was heißt eigescannt, da war nix in einer App geschrieben, die Noten. Das waren noch Noten auf Papier, aber Papier, ja. Die sind schon längst bölle gegangen. Der Matthias Gerold, da komm ich grad richtig zum Herrgott aufstahn. Es ist eine Jahrhundertkomposition. Wirklich wahr, ja. Das sag ich selten so was eigentlich, ja. Aber die ist gelungen. So. Großes Kino, sagt Maba. Maba, danke schön. Dankeschön. Jawohl, das ist ganz leiwand. Ich war jetzt ganz weggeschmolzen eben. Sagt der Glitschi Disse Paris, danke schön. Wo sind die Daumen hoch? Bei mir werden nur acht angezeigt. Was eine Sauerei. Na, ich hab 22, sieh ich da. Schweinerei, Schweinerei. Ja, die letzten paar Wochen echt was versäumt, aber ich kann ein paar Watschen schauen mit drei Bier der Küppel. Ja, das verstehe ich. Franz Brandwein, du hast bei uns sowieso alle Rechte. Sag ich jetzt einmal, Franz Brandwein hat alle Rechte. Ja. Weil, ich mein, das muss einmal klar sein. Es gibt die Tonträger, Spaziergang, ja, es gibt die Tonträger. Natürlich. Aber es wird wirklich schwierig sein, die Überlegung, ob man wieder einen Tonträger produziert oder nicht. Also ich glaub wirklich, ganz ehrlich, nein. Nein. Schon Lieder aufnehmen. Lieder aufzunehmen, ja, ja, absolut, ja. Das müssen wir uns erst Und wenn ich einen Spaß hab, mach ich das als Spaß, machen wir das, das mit der Schallplatte. Einmal, ja. Ja, ein Vinyl, das war halt, das war die einzige Idee, wo man sagt, das war vielleicht wirklich noch ein Reiz. Aber CDs, es ist halt so, CDs ist nicht mehr teuer zu produzieren grundsätzlich. Aber es ist schon noch ein Gerstl und ein paar kaufen sich ja noch CDs, aber wirklich nicht mehr viel. Also das Geschäft ist vorbei. So, ja. Nämlich Geschäft, es geht ja um das, das muss irgendwie, das muss sich schon zumindest tragen. Ne? Früher die CDs, wo wir gesagt haben, haben wir immer 2000 Stück, das war weg. Das haben wir gewusst, das tragt sich, ne? Das ist, ja. Aber die anderen 3000, auf denen sitzt, sitzt, ne? Nicht? Und unter fünf oder was. Habe zwar ein schönes Haus, aber da muss ich sagen, es nimmt doch einiges an Platz ein. Voll gern dann. Matthias Gerold sagt, die 60er Buben, das Vorstadtkollektiv. Das Wiener Lied ist gerettet. Ja, sicher auch so. Das sicher auch so. Das sehe ich auch so. Also seit ich das Vorstadtkollektiv kennengelernt hab, bin ich entspannt. Bin ich vollkommen entspannt. Sind die voll dabei. Ja, aber wie gesagt, das mit Tonträger, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Wir werden sehen. Es ist natürlich auch leiwand, was auch ein Vorteil ist von diesen, das ist auch ein Nachteil auch natürlich, weil früher hast du hingesessen und gesagt, ich produziere eine CD, da hab ich dran gearbeitet. Ja. Und heute sagst du, na ja, im Prinzip ein Lied, wenn ich aufnehme, kann ich es auf Spotify und so weiter stellen. Das ja, stimmt, aber man tut's halt net. Weil du ja sagst, eh nur ein Lied, net? Das müssen wir aber schön aufnehmen, ja, eh. Machen wir dann einmal, macht man aber net so leicht. Eine CD, da hast du dann gearbeitet, hast gesagt, wir machen eine CD, dann hast du dann gearbeitet, ja. Da wochenlang Zeit und dann machst du das und dann gehst du ins Studio quasi. Also vielleicht sollte man zumindest die Idee der CD-Produktion nicht außer Acht lassen, von der Idee her nämlich. Gar nicht die CD selber, nicht als Idee, sondern von ein Album. Ein Album, ein Album kreieren. Ja. Wie wir, das war der, vielleicht, ja, nächstes Jahr war 30-jähriges Bühnenjubiläum. Wird schon eng wieder, ne? Best of. Ja, oder halt neu aufgenommen, weißt? Neu auf, meine, Best of, neu aufgenommen. Aber ja, hey, ne, ein paar neue Lieder. Ja, eben, eben. Ja, das geht schon. Das ist ja Wahnsinn. Ich hab jetzt ja wieder ein Lied ausgegraben, das haben wir sogar schon mal gespielt, aber Nämlich? Ja, die Kinderzeit, ne? Ja, ja. Aber wie gesagt, wir haben uns beide angeschaut und gesagt, wie geht die Nummer? Wahnsinn eigentlich, gell? Aber das werden wir, Nein, wir arbeiten. Ja, was sagt ihr dazu? Das tät mich jetzt interessieren. Vielleicht gibt's für euch einen Input. Vielleicht gibt's für euch einen Input. Ja, ich mein, so eine Schallplatten ist, ich mein, da muss man sagen, ja, es kommt wieder, das sind so die Statistiken, nicht? Sagt, ja, das stimmt schon, nur wenn du jetzt selber Schallplatten produzierst, ja, verkaufst 20. Das ist halt auch die Realität. Mehr geht da nicht raus, nicht? Das ist halt so. Aber ja, überlegen wir uns eh. Wenn ihr keine Noten mehr habt, gibt's Tonträger zum Nachhören. So mal ein Spaziergang. Ja? Ja, ja, ja. Schau, der Dampfer ist da. Bin auch da, mein Bruder und ich waren mit dem Motorrad in Ascona Ticino. Ticino. Stau, Stau, Dingstag. 16er Buam, wieder geladen. Matthias Mariacher. Dampfhammer 57. Patrick, sag was. Ja, ich muss mich entschuldigen. Das wunderbare Paket, das gekommen ist, wollte ich heute mitnehmen hier in die Klause Klaus und wie ich vom Weinviertel wegfahre, ja, fahre ich, fahre ich und in Stadlau in Wien auf der Tangente fällt mir ein, ich hab das Packerl vergessen. Wir wollten heute ja wirklich so ein Unboxing machen, aber das werden wir anders machen. Aber mir hat eine lange Geschichte, hätte ich eigentlich auch sagen können, ich hab's Packerl im Weinviertel vergessen. Wir haben's tatsächlich nicht aufgemacht, also du nicht, nein, ja? Nein. Geschlossen, wir wollten es live in der Pawlatschen machen. Es ist eh nichts Verderbliches drinnen, weil sonst muss der Laut der Beschreibung, die ich bekam via E-Mail, nein. Das hast du mir gar nicht gesagt. Hat er das nicht weitergeschickt? Nein, das hast du mir nicht gesagt. Na ja, weil ich einmal so einen Schnupfen gehabt hab, so einen argen, einmal bei der 171., 73. Pawlatschen, den Niesanfall gehabt hab, sind Taschentücher drinnen. Taschentücher sind drin? Nein, ich bin gespannt, was drinnen ist. Sonst nichts, Taschentücher? Na gut, das müssen wir. Dampfhammer Weltklasse. Auf das sind wir gespannt. Da sind wir wirklich gespannt, ja. Aber bitte um Verzeihung, das ist daheim stehen geblieben, ja. Ich muss einen Schluck nehmen. Ja, nimm einen Schluck, nimm einen Schluck auf den Dampfhammer, wir danken dir. Aber das Unboxing folgt. Folgt. Schau, der Christoph Acker sagt was, was ich nämlich auch so empfinde, aber da weiß ich, dass das trotzdem nicht immer so ist. Live seid ihr Wahnsinn, aufgenommen taugt's nur noch halber so viel. Sehe ich genauso. Einerseits, andererseits gibt's schon sehr viele, die das auch gern hören. Also gibt viele, die das wirklich zum Beispiel auf der Auto-Playlist haben, die fahren in Urlaub und da sind in der Playlist, früher hast du halt die Kassetten geschnitten, nicht? Also geschnitten, aufgenommen, hast eine Urlaubskassette gemacht oder was, zusammengestellt, ja. Das reingedrückt, hast dich geärgert, wenn der alte Autoradio das Bandel gefressen hat bei der ersten Nummer gleich, nicht? Ja, aber das war so ein Ding. Und jetzt haben manche ihre Playlists. Und es ist erstaunlich und erfreulich zugleich, auf wie viele Playlists wir eigentlich sind. Das ist wirklich Wahnsinn, wie viele Leute sagen, also auf privaten, wenn die sagen, nein, da hab ich schon ein paar Lieder drinnen, die hör ich mir gern an. Das ist schon so, ich persönlich, ich ganz für mich, für meinen Teil, ich teile das wirklich mit Christoph Acker, ja, live, glaub ich, ist wirklich gut. Live ist live. Also, live macht's mir selber einen Spaß, aber wenn ich mir die Lieder anhöre, dann auf der Platte, ja, Das ist halt was anderes. Das ist was anderes, ja. Andererseits hör ich trotzdem ja auch andere Wiener Lieder. Auch nicht viel, muss ich auch sagen. Wobei am meisten hör ich mir die live aufgenommen von Stadlmayr Gruppe, muss ich ehrlich sagen. Weil die sind echt leiwand. Mit den größten Fehlern, ja. Mit den größten Fehlern. Weil die sind großartig. Aber es wär von der Stimmung, ja, vom Gefühl her und von allem her. Also ich glaub wirklich, eine CD in dem Sinn werden wir keine mehr machen. Ich mach jetzt was anderes. Ich begebe mich jetzt einmal, erzähl einen Schwank aus deinem Leben weiter. Wollt ich grad machen. Wollt ich grad, aber bitteschön, lass ich dich halt. Ach so, riechst du die Bredeljausen her? Nein, ja. Das ist eine Idee. Das ist eine Idee. Was mach ich dabei? Erzähl was dabei. Kamera kommt Klaus. Ein Stick oder Spotify oder so, ja, ja. Ein Gfrett ist Georg Scheurer. So Musik kann man schon noch analog aufnehmen, oder? Na, absolut, Michi Lunker. Das Problem ist halt das. Analoges Studio hast ehrlich gesagt nimmer mehr viel. Und das musst du ja da zahlen auch können. Und de facto, wie viel Schallplatten verkaufst du, ne? Wenn du es wirklich analog aufnimmst. Und natürlich bei allem Aficionado-Gedanken. Der ich bin? Ja, ja, nein, gibt's auch einige, aber der Punkt ist halt der, es ist 99,9 % der Leute vollkommen wurscht, ob das analog oder digital aufgenommen worden ist. Ein paar wenig natürlich, für die macht's aus, nur für die sind wir echt zu klein, dass das wirklich einen Sinn hat. Ja, Radiokassetten könnt man aufnehmen, genau. Aber eben jetzt das wirklich analog aufzunehmen, wenn du sagst, wir machen eine Schallplatte, eine Vinyl. Und wir wollen das wirklich durchziehen und machen das analog, auch im Studio. Das muss ich dann trotzdem, ich mein, das ist dann ein Liebhaberprojekt, das kostet einfach viel Geld und bringt nichts ein. Also muss man auch sich klar sein. Wäre eine Idee, ja, ist aber ein Minderheitenprogramm. Also wir sind eh schon in einer Minderheit per se und dann nochmal ein Minderheitenprogramm machen, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Ja. Ja. Schau, der Franz Brandt, live is live. Ja, das stimmt. Das ist sicher auch so. Stimmt, der Matthias Gerold, mit Livestream seid ihr schon auf der Höhe des Tages, absolut. Spazieren und der Klaus spielt einen Blues, genau. Patrick, während du da herrichst, mach ich einen Blues, ja. Bin ich dafür. Patrick, du musst mir einen Blueshut holen. Tut mir leid, du musst auf, weißt du, neben dem WC, wo die Garderobe ist, dort hängt mein Hut. Jawohl. Bitte, weil ohne, da brauch ich jetzt einen Blueshut. Der Franz M. sagt, ich mag live sowieso, aber die Konserve daheim, Begleittexte vom Cover lesen, wie ein Konzertprogramm, das ist für mich vom Feinsten. Ja. Also für die ist es, wie gesagt, Gesamtpaket, haben wir eh schon ein paar Mal plaudert, Franz. Das verstehe ich, ja. Der Dave Grohl, oder das heißt, ja, genau. Das große Wiener Liederbuch, Matthias Meyer. Dankeschön. Ich bitte schön. Na schau, mit dem können wir jetzt arbeiten. Jetzt machen wir einen Blues. Das große Wiener Liederbuch, ne? Ich glaub, da verkauft sich CD mehr. Aber gute Idee grundsätzlich. So. Dass Frauen schwierig sind, weiß man eh. Und hast du bei einer keinen Schmäh, dann kommst du auch niemals zum Ziel. Schau, drum machst du's so wie ich, dann fliegt jede gleich auf dich und sing en Blues ganz lässig mit Gefühl. Ich hab den Blues im Fuß, dass jede schwach werden muss. Ich hab den Rock in die Bock, mit dem ich ja jede lock bis zu mir nach Hause. Ich hab den Swing im Ding, mit dem ich jede bezwing. Ich hab den Rock im Knack, mit dem ich a jede pack. Ich hab die Melodie im Knie, da wird mir nie eine hin. Ich hab den Jazz de peix. Yeah! Ich geb dem Franke den Rot, wann er em notwendig hat. Schau, so magst bei die Frauen an Riss. Ich brauch da nix erklären, du musst mir nur gut zuhören, dann merk ich gleich, wie lässig dass das is. Ich hab den bloß im Fuß, dass ich net schwach werden muss. Yeah. Ich hab den Rockettyp-Bock, mit dem ich a jede lock. Dampflok, Diesellok, Elektrolok. Ich hab den Swing im Ding, mit dem ich jede bezwing. Yeah. Ich hab den Rack im Knack, yeah, mit dem ich a jede pack. Yeah. Ich hab die Melodie im Knick, da wird mir nie eine hin, wird mir nie eine hin. Ich hab den Jazz im Dress, drum wird mir nie eine bees. Okay. Das hab ich noch. Yeah! Jawohl. Und die Platten is da. Einmalig. Und die Platten is da. Ein Wahnsinn, da Achteln fallen rein für den Klaus und das hat er sich wahrlich verdient. Jawohl. Wobei der Christoph hat gesagt, Klaus sagt, Partiger soll leiser rascheln. Bin ich so weit weg erst. Einmalig. Einmalig gemacht, Patrick. Klaus, du hast einen Schluck verdient. Ich mir auch, ich hab da schwerst jetzt gearbeitet, weißt? Schwer gearbeitet, schwer gearbeitet, absolut. Kommt schon, kommt schon. In Anlehnung an das Great American Songbook. Das große Wiener Liederbuch, ja. Da braucht man einen Verlag auch dazu. Ja, ja. Als Albumtitel gemeint, ja, das ist ja Wahnsinn. Ui, Patrick muss schon wieder den Finger heben, aber hebt nicht. Das ja, einschenken. Naja. Sehe ich momentan nicht, weil ich bin gerade beschäftigt. Schau, die Achteln vorne, ich, da, hab ich schon, hab ich schon. Der Blueshut, ja, Christoph Acker, Blueshut von dir hab ich in Wien, aber der ist bei mir ein halbes da, ja. Ein Foto, ein Bildband. Weltklasse. Markus Pistone sagt, bravo Klausi, danke schön. So, 5 Euro vom Knierbiesler. Wie immer, vielen Dank für die tolle Unterhaltung. Knierbiesler, ich danke dir recht herzlich. Dankeschön. Für den Knierbiesler. Danke dir vielmals. Zum Wohl. Und die Achteln von eine auch von der Mama eben. Moin. Ja, da müssen wir uns noch irgendwie einarbeiten. Aber das wird schon noch. Das wird schon noch. Mahlzeit sagt er, wo ist bei Kultur TV? Jawohl. Dachte, das Rascheln kommt vom Vinyl. Ja, genau. Einmalig. Einmalig. Patrick, ich muss jetzt da zur Hecke. Ich lass dich dabei kurz da. Lass mich allein. Jetzt lass ich dich allein. Jetzt lass ich dich allein. Was hast du super gemacht, ich freu mich schon da. Und das ist die polnische. Was sagst du zur polnischen? Fantastisch. Der Fleischhocker da in Kirchschlag, der Bührer. Aber heute frisch geholt. Die war heiß. Die machen das alles noch selber. Die schlachten auch noch selbst, nämlich. Das ist nämlich ganz was Seltenes heutzutage. Da kommt, also, da wird die Sau angeholt vom Bauern oder der Bauer liefert's mit dem kleinen Anhänger aus der Gegend, ja, aus der Gegend daher. Genauso mit den Rindern. Also, ein Traum, was der macht. Ein kleiner Fleischhauer, aber mit einem Wirtshaus daneben. Das ist so typisch, wie's früher war im Land. Fleischhauerei und Wirtshaus. Ja. Gleich daneben. Und ich bin reingegangen, weil ich natürlich für den Patrick die Zungenwurst checken wollte. Seit einem Jahr habe ich keine Zungenwurst mehr gegessen, weil da bin ich sehr haarig, aber das ist die beste Zungenwurst, die ich kenne. Und der Chef steht im Geschäft, also grad nur, weil er das Viere gebracht hat, sieht mich reinkommen, schnell da und gibt mir a Radlwurscht in die Hand, brennhaß. A frische polnische hab ich grad. Ich geh kurz was holen. Hoho. War Weltklasse, war Weltklasse. Und ja, daher hab ich gleich a polnische genommen. A fesches Kapperl aus dem Rainer. Gabi, jawohl, danke schön. Das ist zu viel, ich bekomme Hunger. Verstehe ich? Ja. Patrick spielt die Steirische, so schaut's aus. Ja, das ist aber der Markus Pristonik ist da und ein paar andere auch. Peter Brachtl ist auch da. Servus, grüß dich Gott. Jawohl. Na, pass auf, dann lass ich. Muss ich ja die Dinkelschrotmühle auspacken. Und gehen wir auf die Seite. Ich tu den Aschenbecher auslangen, gell, weil ich mein, du rauchst ja schon, ne? Na ja, ich weiß nicht, wenn du drei rauchst, rauch ich eine normal, ne? Normal. Oder ist das heute umgekehrt? Na klar, die selber Gewurzelten, die brauchen immer so lang, weißt, bei dir. Ah, herrlich. Ja, da reiß ich mir's aber ab, pfiff und bam, ab, pfiff und bam, ab, pfiff und bam. Da reiß ich mir's aber ab, pfiff und bam, ab, pfiff und bam, ja, bei der Nacht. Ja, da hab ich's mir alte beim Zaun so geklein, beim Zaun so geklein, beim Zaun so geklein. Da hab ich's mir alte beim Zaun so geklein, beim Zaun so geklein, da bei der Nacht. Prost! Jawohl, jawohl, jawohl. Jawohl. Wobei das gewusst hätt, dass das so gar geht, hätt ich mich nicht da so. Das ist ja nicht gar gegangen. Zur Entspannung ist das quasi so. Ach so, ich verstehe. Sehr schön. So, und jetzt rede ich die ganze Zeit von der Zungenwurst, wie gut die ist. Und jetzt kost ich's. Also, oh je, das sind leider Ja, Franz Brandl bringt's ja wieder auf den Punkt. Is auf der Bredl außen, einmal z'wenig auf dem Bredl, kriegt die Gredl das Bredl vom Fredl am Schädl. So schaut's aus. Jawohl, sagt der Michael Sprichsonik. Fritzl Startwurst, Grandsenior. Hat die Achtel rein. Danke schön. Ich glitsche diese Bubble sehr wohl im Aber Christoph Acker, ich weiß, warum der kleine Fleischhauer überlebt. 16er sei Dank. Das stimmt, aber das sind andere auch dort, also. Da sind genug dort, der ist Gott sei Dank gut frequentiert. Ja, ordentlicher Strampfer, die Achtel von ein. Peter Brachtl, Tiroler Bubenpolka wäre cool. Ja, aber die kennen wir, glaub ich, nicht. Nein. Das war jetzt. Und wie schmeckt's? Ah. Also, die haben aber seine Ein Jahr ist es her, Wirklich wahr? das letzte gegessen hab, ja. Dazwischen hat er keine gehabt. Der hat natürlich nicht immer die gesamte Auswahl, muss man ehrlich sagen. Nein, also, ist aber so, das ist normal. Zungenwurst gibt's nicht immer. Aber das ist super gut. Ja, aber es ist unhöflich, gell, weil wir beide essen. Wieso? Wir sprechen auch mit vollem Mund noch. Hast recht eigentlich, ja. Jetzt muss ich auch nicht kosten. Wenn meine Mutter da zuschaut. Ja. Meine Mutter sagt immer, du bist so ordinär, sagt sie immer, du bist immer so ordinär. Ja, sagt meine nicht, aber Essen vor der Kamera. Wir könnten einmal so eine wirklich eine Esssendung machen. Machen wir eh grad. Na, so ganz, so wirklich. Ich hab auch schon so einen Hunger gehabt. Es tut mir leid. Ja. Nein, es tut mir leid. Matthias Mariacher, schau, 16 Album, 30 Lieder in Anlehnung an 40 Licks von den Stones. Ja, man, wenn du das jetzt direkt mit den Stones vergleichen musst. Schon Schinken wieder. Wenn ich jetzt bös bin, sag ich jetzt was, aber sag's lieber nicht. Was sagst du, jetzt bin ich gespannt. Jetzt bin ich neugierig. Also als Gitarrist gesehen ist der Klaus besser als der Keith. Muss ich ehrlich sagen. Glaubst du, ja? Ja. Was war jetzt die, aber Wenn ich sag, du bist schöner wie der Mick Jagger, ist ja auch kein. Ja, das stimmt aber. Ist ja auch kein Lob. Ja, schon, aber, aber wir sind drauf. Freunde, ich hab schon so einen Hunger. Boah. Ich hab den ganzen Tag nicht, oh ja, stimmt nicht. Weil ich hab eigentlich schon was gegessen. Ich war schon beim Fleischhacker. Hätte vielleicht ins Wirtshaus, also ich hätte wahrscheinlich ins Wirtshaus auch geschaut, einen Sprung. Ja, ich war im Wirtshaus. Einen Sprung. Hätte man dort, hab ich schon wieder vergessen. Dort, wenn's ein Beischel gegeben hätte, hätte ich ein Beischel gegessen. Das ist nämlich auch ausgezeichnet dort. Nein, nein, Fleischhacker. Ja, wirklich, also wirklich ein guter Fleischhauer. Ja. Aber mir das gefallen, wie man gesehen hat, ja, war gleich runtergeschnitten. Ich bin reingekommen, kein Grüß Gott, gar nichts. Frische Polnische. Brennhaß, leiwand. Absolut. Absolut, ja. Der Anfang sagt, neue Sendung, Kochen mit den Sechzehnern. Matthias, was der Klaus ist auch nicht so under influence. Was meinst du denn damit? Was war das? Ja, der Wind geht. Ach so, der Wind. Also. Zungenwurscht hat schon wer anderes im Mund gehabt. Ja, hat mein Opa immer gesagt. Da hab ich immer gelacht, als kleines Kind hab ich immer so gelacht. Eine Zungenwurscht, hat er gesagt, iss ich nicht. Weil Zungen haben die Viecher im Maul gehabt, da iss ich lieber Eier. Und hat mich immer so angezwinkert und ich hab als Kind wahnsinnig gelacht. Ich hab gedacht, lustig, der Opa. Essen, Trinken, Rauchen vor der Kamera. Leute, zeichnet's auf, in ein paar Jahren ist das auch verboten. Kannst leicht recht haben, ja. Weißt du, warum Veganer kein Hendl essen? Ja. Weil da Ei drinnen ist. Ah, ja. Das schlägt in die gleiche Kerbe, weißt? Musterfleisch, ein Kirschschlag. Heute kennen wir's, heute kennen wir's wieder. Kirschschlag in der buckligen Welt. Bührer, nicht am, also gibt's eh nur einen. Das ist, also, ja. Nicht an der Hauptstraße gelegen, sondern muss ein bisschen rein. Gleich neben Wienhofer. Aber genau. Und neben Raubfangkehrer. Der ist noch dazwischen. Der ist dazwischen. Lustig, auch mein Opa hatte den Spruch drauf. Bravo, Wolf. Brokkoli-Rezepte, igitt, das glaub ich. Brokkoli. Keith Richards, Keith Richards ist oft durch Alkohol oder Drogen beeinträchtigt, das ist der Matthias Mariacher. Na ja. Richtig, das ist ja bei mir nicht so. Wo ist jetzt der Unterschied? Die Drogen fehlen. Jetzt müssen sie halt in die Bresche springen. Die Drogen fehlen. Aber sonst bock ich's auch, gell? Ich glaub, da bocken wir mehr. Wenn's sein muss. Freunde, was ist unhöflich, aber ich hab so einen Hunger. Der isst die ganze Zeit, ich hab ein Stückchen gegessen. Nein, ich hab wirklich Hunger. Dass ich noch rede, dass man zwischen noch Dings, ne? Warte, ich red was. Iss nicht so viel von der Zungenwurst. Nein, da ist der Schinken, der ist gut. Ja, ja, die polnische. Die Zungenwurst, die hab ich extra so hergelegt, dass du nicht so hinkommst, weißt? Komm schon hin, komm schon hin. Und da kann ich suchen. Warte, ich blend einmal ein, ich blend einmal ein. Das war noch viel zu wenig Zungenwurst, weil das sind nur maximal 30 Decker, ne? Das hab ich jetzt gemacht. Jetzt hab ich mit der linken irgendwas verschoben. Oi. Was, da kenn ich mich wieder nicht aus. Das so. Jetzt muss ich da um und das wollte ich einblenden. Jetzt da, wo wir grad wirklichen Content bieten. Ja, das ist aber der wahre Content nämlich. Der richtige. Ja, genau. Wenn er isst, rauchen wir eine an. Du, wir sind unter uns. Und dann werden wir was spielen, ne? Da lass ich die wieder ausrauchen dazwischen. Na, Rocky Balboa war kein Fleischhauer. Der hat vielleicht gearbeitet in einem Fleischerbetrieb, aber er war kein Fleischhauer. Fleisch aber auch nicht, nein, doch. Ich hab so einen Hunger, das kannst du dir nicht vorstellen. Das gibt's ja nicht, hörst. Was hast du denn gegessen im Wirtshaus eigentlich? Sag ich nicht. Ein Schnitzel. Nein. Cordon bleu? Nein. Rindfleisch? Ganz was anderes. Ja, Rindfleisch war's eigentlich, aber. Gekochtes Rindfleisch? So ein Grünfleisch oder was? Nein, ganz anders, ja. Ich sag's nicht. Ein Wiener Backfleisch? Nein. Ein Rindfleisch hat er gegessen. Ein Steak? Nein. Die Stones waren so lange bei der Medusa. Auch nicht schlecht, auch nicht schlecht. Der Christoph Acker ist gefällt. Radfahren ist veganes Reiten. Einmalig. Ja, das ist gut. Ja. Matthias Mariacher, der Schmäh ist auch super. Weltklasse. So, na, ich hab das eingeblendet, um euch darauf hinzuweisen, dass es quasi den virtuellen Hut gibt. Eine Möglichkeit für die Musi, einen Obolus auszulassen. Und das geht natürlich im Internet nur halt anders als live, nämlich eben durch einen Schmates per PayPal oder Überweisung oder eben per Superchat im Chat. Da mache ich dann immer den hier. Genau. Und wir würden uns freuen, wenn ihr einen kleinen Schmates oder auch einen großen, geht's auch, aber wir freuen uns auch einen kleinen da lasst. Ausgeblendet. Patrick, apropos Schmates, Obolus Live. Ja. Letztes Konzert, was wir gemacht haben. Ja, großartig. Das berühmte Sommerkonzert, in der Zwischenzeit wirklich berühmt, kann man sagen. Ja. Seit 5 Jahren schon. Beim Ausblick Wien, beim Weingut Höfler, letzten Freitag ausverkauft. Wunderbares Wetter, wunderbare Stimmung, wunderbarer Wein, wunderbares Publikum. Wir waren auch gut drauf aufgrund des Weins und des Publikums. Wobei Wein haben wir nicht viel getrunken, wir waren beide mit dem Automobil unterwegs, aber das hat uns nicht abgehalten davon. Es war einfach großartig. Es war großartig. Ich freue mich schon auf die nächsten Schandtaten, die wir gemeinsam mit Michael Höfler verbrechen werden. Ja. Das ist großartig. Ja, wie gesagt, da oben. Schön. Wunderschön. Wir waren eh einige da, Georg war da. Ja, der Georg Scheurer war da. Der Mayrhofer. Mayrhofer mit der Isabella. Ja. Haben wir natürlich noch nicht auf den Geburtstag angestoßen, weil erstens haben wir schon wieder vergessen gehabt. Eh klar. Und vorfeiern tut man nicht. Vorfeiern tun wir nicht, zweitens. So ist es, genau so ist es. Einige Barbara Geschichte waren da. Noch einer war da, warte mal. Noch einer war da. Warte mal, es waren so viele, warte mal, Bekannte nämlich da, ja, ja. Ja, Sperg Roland. Roland Sperg, ja. Ja, freilich, ja, natürlich. Ja. Die hat gesagt, Roland Sperg und Isabella, wollte ich jetzt sagen. Blödsinn. Die Natascha. Roland Sperg, ein gutes Thema. Der Impresario quasi, kann man sagen, von der Landpartie am Köllerberg in Sierndorf, wo wir am 19. August spielen werden. Das Wienerlied-Festival im Weinviertel. Ich freu mich auf das schon so. Also wenn ihr Zeit habt, fahrt am 19. August nach Sierndorf an der March ins Weinviertel. Es wird großartig. Nicht nur wir sind dort, es sind dort die Strottern sind. Die Strottern sind, es ist der Oliver Mahr da, der Drehorgelspieler ist da, das Trio Wien ist da, die Stippichs sind dabei. Also es wird großartig einfach. Mit absolut leibender Partie. Ich freue mich so total, dass du ein bisschen redst, weil ich verstehe das nicht. Ich weiß nicht, wann ich das letzte Mal so einen Hunger gehabt habe. Ich weiß nicht, der isst, wie wenn er seit, was hast du denn jetzt gegessen beim Bührer? Das würde mich wirklich interessieren, hörst. Ein Kalbskopf am Bochen. Nein, ich sag's nicht. Das ist privat. Das ist so privat wie das, nicht? Der Christoph Acker. Oder? Hat er schon Uschis Lied gespielt? Nein. Aber das machen wir auch. Das spiele ich nämlich selber auch sehr, sehr gerne. Ja, ich muss zuerst selber essen. Typische. Soll ich singen? Das war, es tut mir leid. Er isst aber und er isst schon, und er isst mir immer meine Zungenwurscht. Und vor allem das ist das, was mich so schockiert. Weißt du? Die wird immer kleiner, der Stapel, der da liegt. Es tut mir wirklich leid. Es tut mir wirklich leid, aber ich bin ausgehungert nahezu. Heute hart gearbeitet. Ja, hart, aber. Na ja, die Sengrum is ausgerammt worden, net? War heute, oder? Die Sengrum war auch heute, ne? Zeit is worden wahrscheinlich, net? Ja, ja, ja. Net, dass iwwerrinnt, net? Wahnsinn. War wirklich sensationell. Wir reden jetzt vom Ausblick. Ausblick, ja. Und ein germanisches Medium aus Osnabrück war am Samstag beim Dreikugel-Schachinger. Wir sind auch mittendrin, jawohl. Also, Maxim, ja, es war nur ein Deutscher da, also mit seiner Frau. Und irgendwie hat sich's halt grad ergeben, dass wir ein bissel ein deutsches Opfer gehabt haben. Und wenn halt nur einer da ist. Und der hat mitgespielt sofort von Anfang an, natürlich. Muss man auch sagen, und das ist natürlich großartig. Ja, das. Weil wenn ich wen verarsch, dann niemals boshaft und bösartig. Nein, nein, nie. Nie. Immer aus Respekt, Freude und Dankbarkeit, dass der überhaupt da ist. Und das hat er gemerkt und wir haben eine Gaudi gehabt. Weltklasse. Und ich wieder, wie der Franz M. schreibt, war wirklich sensationell mit drei Rufzeichen oder zwei. Das kann ich, zwei Rufzeichen. Ja? Aber wirklich leiwand. So, ein Stickel noch und dann is eh. Dann spielen wir für die Uschi endlich was. Ja. Weißt du, nein, das ist schon notwendig. Dann spielen wir mal was. Die hat auch fette Finger, weißt, das. Das wischen wir in die Hosen, das geht schon. Wieder Satten wechseln in 2 Wochen, nicht? Ja, siehst das schon. Aber der Scheurer Georg hat mir was geschickt. Der Georg hat was geschickt, wahrscheinlich ein Foto wahrscheinlich. Ich vermute einmal, aber. Nein, also solche Auftritte von solchen Sachen, also das kannst du aber auch nicht planen, sowas entsteht einfach, wenn man spielt. Das ist großartig. Das zweite Highlight im Juli, ja, nach dem Schrammelklang-Festival eigentlich. Weil das Schrammelklang-Festival war eines, also ich tät sagen, das war wahrscheinlich, das war das Schönste bis jetzt. Also das Stimmigste für mich halt. Für dich auch. Also das war wirklich leiwand. Also. Muss sofort den Finger erheben. Heb den Finger. Und sofort Septembermorgen. 10 Euro. Für Zungelwurscht-Nachschub. Großartig. Ich danke dir. Zum Wohl. Ich danke dir vielmals. Zum Wohle. Der Georg hat mir ein paar Bilder geschickt. Nämlich? Nämlich? Naja, du vom Ausblick und ja, aber ein Haufen. Das hau ich jetzt da aber net eine. Dampfhammer schreibt grad, morgen ist der Schweizer Nationalfeiertag. Wissen wir schon, die Hetti hat schon, natürlich zu spät, zu spät mit hat schon geschrieben. Aber wir haben das wirklich nicht gewusst. 1. August hab ich nicht gewusst, nein. Also, der 1. August, war uns nicht bewusst, dass tatsächlich, nein, gar nicht, dass es ist. Und so, warte mal, jetzt muss ich da die Technik auch im Griff haben. Was essen und was trinken und dann da Schmäh führen und was weiß ich und dann soll man, da ist auch noch, es ist wirklich, man verlangt zu viel. Nein, es ist nicht immer leicht, nicht? Das hab ich eh nicht da. Wieso hab ich das nicht da? Ich fass einmal die Harmonika auf. Ja, fass einmal auf. Ja. Pass auf, das hab ich, das. Hast du das schon drüben oder noch nicht? Ja, warte, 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 eins. Teilen. Teilen. MacBook. Es dauert nicht lange. MacBook Pro, das geht schon dahin. Geht schon dahin dabei. Und du, Franz M. übrigens, du hast ja auch wahnsinnig viele Fotos gemacht, glaub ich. Oder Videos vielleicht, wenn du so lieb bist, lass mir, wenn's dir recht ist, lass mir's bitte zukommen. Da brauch ich nicht singen bei der Nummer. Ui, da kann ich einen Schinken essen. Ui, ui, ui. Du bist ja Zungenwurscht. Ich muss einen Schinken auch kosten. Kosten, kosten, wickeln. So, hast du alles ausgerammt, ne? Du bist eigentlich nichts mehr da, ne? Hast du alles aufs Bredl gehaut von allen, ne? Ha? Nein. Was, nicht alles aufs Bredl? Oh ja, alles aufs Bredl gehaut. Nur die Zungenwurscht, komplett. Ach so, den Rest ist noch was da. Na gut, von der polnischen ist echt klar. Das war ja ordentlich ein Rehrenken. Das ist ja so ein Rehrenken, ja. Ja. War herrlich, war das. Das ist gut. Haß. Ich hab während dem Aufschneiden dann schon ein bissl Natürlich. Ich hab das daheim, wie ich's heimgebracht hab, hab ich noch ein Stickerl runtergeschnitten, aber die war noch warm. Das war Wahnsinn. Wo ist Maggie? Ja, gut, gute Frage. Die Maggie. Wo ist die Maggie? Warte mal, die wird irgendwo in Wien unterwegs sein. Die ist in Wien, die ist noch da. Die ist, glaub ich, oder ist die schon zurück? Nein, die ist am 28. schon wieder heimgekommen. Ist schon zurück? Ja, ich glaub schon. Na, die wird irgendwo, die wird selber wahrscheinlich spielen. Ja, vermute ich einmal, ja. Wird spielen, sonst war's da. Sonst, aber guter Hinweis. Die Glitsche, diese Bubbles hat das natürlich sofort erkannt. Da fehlt a Baulat-Schistingerin. A Baulat-Schistingerin, ja genau. Einen Schluck, ja, nehmen. Nemm ich auch noch einen Schluck. Dann spielen wir endlich was. Also für mein Mundgelenk, gell? Hol ich auch am Donnerstag, hol ich's aus der Reha. Am Donnerstag hat's die Reha hinter sich. Die wird da davorrennen. Das macht sie sonst schon immer. Was wird's? Davorrennen wird's da. Ja, das ist halt wirklich. 1,80. Das ist ein Wahnsinn, gell? Die machen so gemütlich einen Schritt und die rennt daneben. Verstehst du, über Frequenz bei meinem Schritt. Naja. Maggie ist schon da. Bin in Berlin, sorry, man glaubt's nicht. Ja, was machst du in Berlin, ja, Maggie? Maggie ist da, haut's eine, meine Lieben, haut's eine, ein Achtel. Achteln für die Maggie. Jawohl, das hat sie sich verdient. Kaum fragt man, wo ist, meldet sie sich schon, bin eh da, aber ich bin in Berlin. In Berlin und entschuldigt sich auch noch dafür. Bravo, Maggie. Haut's eine bitte. Ordentliche. Schau, der Matthias fangt an mit der Achtel fürs Mundgelenk. Das ist auch wild. Das ist auch wild. Na ja, dann gehen wir's an. Ich hau in Schnellgang rein, hä? Ganz Schnellgang. Hau eine, die vierte. Hau eine, jawohl. In Meidling in ganz ein klein Häusl ist Wirtshaus zum goldener Kranz. Ein heimliches, alt Wiener Beisl, da gibt es kein Fernsehen, kein Pflanz. Es heißt, dass die gemütlichen Wiener vom heutigen Tanz nix verstehen. Und dort kann er tanzen jetzt lernen, Wienerisch und auch hochmodern. Beim Wirt zum goldenen Kranzl tanzt man moderner Tanzl. Das kennen die alten Leut und es passt in die neue Zeit. Man ist im siebten Himmel, tanzt man den neuen Schimmel. Der ist, das ist kein Pflanz, so alte Tanz. Gar lustig ist dort, wie am Kirtag. Man braucht dort kein Smoking, kein Frack. Man tanzt ohne Rock und mit Viertel. Man braucht keine Stiefel aus Lack. Die Köchin, die blaue Diana, tanzt ein Wienerisch fesch, voll Harmonie. Mit der Würstel und ein wenig Graner und singt noch das Gstanzl dazu. Beim Wirt zum goldenen Kranzl tanzt man moderner Tanzl. Das kennen die alten Leut und es passt in die neue Zeit. Man ist im siebten Himmel, tanzt man den neuen Schimmel. Der ist, das ist kein Pflanz, das alte Tanz. Jawohl, für die Uschi. Jawohl. Ganz speziell. Für mein Mundgelenk. Der Werner Schimmi von Rudolf Kronecker. Für mein Mundgelenk, weil der Franz beste Grüße extra ausschreibt. Für mein Mundgelenk. Ja, ist uns natürlich schon angegangen ein bissl in Litschau, gell, beim Schrammelklang-Festival. Nicht? Also da hat schon gefehlt, da hat schon gefehlt, aber wie gesagt, jetzt am Donnerstag hol ich's von der Reha, es geht alles bergauf, bergauf, bergauf. Ja, schaut gut aus, alles. Schaut gut aus, schaut gut aus. Und dann natürlich, ja, wird schon wieder, wie man eigentlich passt. Kommt's am Donnerstag gleich zum Taschler mit vielleicht? Weiß ich nicht, haben wir nicht geredet. Ja, aber ich denk nur, nicht, ach so, da hol ich so. Da hol ich sie alles da. Da muss ich noch zum Zahnarzt dazwischen. Mehr kann ich nicht, weiß ich nicht. Man muss es fragen. Ich komm die eh holen. Ja, eh. Aber da komm ich vom Zahnarzt. Ja. Frisch. Na, vom Zahnarzt. Wem sagst du das? Kannst du wieder aufs Brot beißen, weißt? Die Meidlinger können nicht tanzen, deswegen erfinden sie einen eigenen, frei übersetzt. Markus Pristonnik, ja. So kann man's auch sagen. So kann man's auch sagen. First Take Vienna, then Berlin, then Luzern, ja, die Maggie ist unterwegs. Unglaublich, unglaublich. Uschi alias Munkelein, fröhliche Rückkehr aus der Reha und lass es dir gut gehen, sagt die Hette. Na schau. Auf die Tram happerten, bravo Franz Bratwein. Immerhin hab ich nicht alles versäumt. Ja, nein. Nein. Maggie, weil Maggie sagt, bin Tram happert, vergessen, dass es Montag ist. Ja, Maggie, soll einmal passieren. Liebe Grüße an alle Grüßenden. Bin an der Bar in der Jugendherberge nahe Potsdamer Platz. Schau, Manfred Taschler ist dabei. Jawohl. Platzerl haben wir noch. Jawohl. Der Manfred Taschler ist dabei. Ich hab eh schon angekündigt. Wenn der Manfred da ist, müssen wir natürlich sofort da gehen. Was machen wir denn? Kleine Innertkirchen. Kleine Innertkirchen. Manfred Taschler. Zwischen Nussberg und Donau, am Rande von Wien, da liegt a ganz a kleins Dörfl mit kleine Häusern darin. Und gleich bei der Kirchen ums Eck, da liegt die Buschenschank Taschler versteckt. Klein Innertkirchen vom Kahlenberger Dorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und noch ehrlich. Und Musikanten spielen dort auch die alten, echten Wiener Lieder vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder und ich find dort Gemütlichkeit. Dort is auch nix neu und net modernisiert. Vom Essen das Beste findt man dort garantiert. Viel Frohsinn, Humor und viel Glick liegt drin in der Buschenschank Taschler am Rande von Wien. Klein Innertkirchen vom Kahlenberger Dorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und noch ehrlich. Und Musikanten spielen dort auch die alten, echten Wiener Lieder vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder und ich find dort Gemütlichkeit. Ja. Der fröhliche Ressort. Klein Innertkirchen vom Kahlenberger Dorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und noch ehrlich, und Musikanten spielen dort auch die alten, echten Wiener Lieder vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder und ich find dort Gemütlichkeit, Gemütlichkeit, und ich find dort Gemütlichkeit. Manfred, für dich. Jawohl. Gratuliere dir. Dankeschön, dankeschön. Der Komposition, ja. Ein paar Platzl sind noch frei jetzt am Donnerstag. Also der eine oder andere soll noch dazustoßen, dass ma voll sind, bummvoll muss sein. Maggie Pemberton, schau, die Weinkarten in der Jugendherberge ist vielsagend. Rot oder weiß? Slivovitz. Jawohl. Berlin, na ja, gut. Ich muss sofort ein Schluckerl von dem Trabauer nehmen. Weißburgunder vom Trabauer. Ich bin von dem, bin begeistert. Das ist gut. Das ist wirklich gut. Ich halte mich nur zurück, weil ich mir denke, ich will nicht so negativ auffallen. Das reicht schon, wenn ich eine friss die ganze Zeit. Du, wir haben in einer Dreiviertelstunde ein Botellerl Wein getrunken zu zweit. Der wackelt, ich muss ja eine Flasche öffnen. Ist schon lang? Ja, ja, bald 2 Stunden, ne? Das war Ja, ja. Ich hole noch ein. Ich hole jetzt aber keinen Weißburgunder, sondern was anderes. Na, bitteschön. Bitteschön. Einmalig, einmalig. Du, die Leut haben zu wenig Geld, ja, können wir machen, ja. Gelüstet dich nach einem Riesling? Ja, ja. Oder nehmen wir doch, nein, den nehmen wir. Was hast du denn? Einen Roten Veltliner. Roter Veltliner. Was, es gibt einen roten Slivovitz, Matthias Maria. Roter Veltliner, Salon 22. Muss ich kurz herzeigen. Man wird's nicht sehen. Ja, für was haben wir denn? Ja, ich mein, Kamerakind Klaus in Aktion natürlich. Also, geht noch nicht. Einschalten sollte das auch vielleicht. Ja, schon, ich hab eingedruckt, aber es tut nicht. Pass auf, gleich. Gleich. Das kann sich nicht tun. So, das ist schon das erste Mal schick gewesen. Trabauer, Roter Veltliner, 2000, was? 21. Steht aber Salon 22. Na klar, wenn er 21 ist, muss er Salon sein. Wir müssen uns entscheiden, nicht? Er kann nur Salon 22 sein, wenn's 21 ist. Wenn ich zwei Jahreszahlen auf meinem Motorrad hab, kommt die Steuerprüfung. Einmalig. Warte, ich mach auf. Warte, mach ich da. Mach auf. 13 Volumensprozent, machen wir auf. Ich film das, ich film das. Ja. Ja. Schick gewesen daneben, einmalig. Jawohl. Weltklasse, gell? Weltklasse. Sehr gut. Und ich mein, die technisch versierten Geschichten, man muss das auch schon erwähnen. Es ist ja nicht so einfach eigentlich. Auf welcher Ebene wir uns da befinden. Ja. Ich mein, Hollywood kann scheißen gehen. Hab ich so gesagt, gell? Wie heißt das? Entschuldigung, aber ihr wisst schon, was ich mein. Vergiss Hollywood, vergiss Steven Spielberg. Frag die Sechser. Sag ich, in erster Linie spielen wir zwar einen Heirigen, aber wir können schon nebenbei einen Hollywood-Film auch drehen. Das ist kein Thema. Das ganget sich schon aus. Manfred Taschler schreibt grad: Danke, wie immer ein Erlebnis. Ein extra Zehner für die Wurstplatten. Ja. Bravo! Sie schrumpft bereits. Manfred, Dankeschön. Ja. Da hast du das erste Schluckerl von dem. Ja. Ist das Flaschl einmal leer, da muss gleich eine neie her. Die trinken wir auch grad, die machen wir eben. Jawohl! Ja, was da? Machen wir eben. Warte, ich hab das Glasl in der Hand. Das mit Tanz wird schwierig. Nein, da musst du funktionieren. Da musst du funktionieren. Du musst tanzen und ich mach. Ja, einmal reicht, einmal reicht. Ich mein, ach so. Da kommt er mir noch außer Atem sonst wahrscheinlich. Patrick, mach den Deckel auf die Flasche, sagt der Fritzl. Nein, lass ihn offen. Lass ihn, ja. A Luft darf er haben. Was ist da? Den Roten Veltliner hab ich mir am Rathausplatz auch gehabt. Gut, das ist gut. Jawohl, Franz M. zieht in absehbarer Zeit nach Sankt Meidling. Dann noch ein Turniertänzer dort. Wie wär's mit Loisl? Ist auch nicht schlecht, ja. Ist in Klause eigentlich nicht Gin-Tonic-Zeit? Ja, aber ich hab. Ja, aber wir haben kein Gin Tonic. Gin hab ich massenhaft, aber kein Tonic. Aber kein Tonic, nicht? Trinkt man Wein, ist besser. Zum Wohle. Ja, prost man einmal, nicht? Was ist? Ah, ja. Der ist heute verwirrt, ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht, was es ist. Wahrscheinlich, weil die Senggramm ausgeleert worden ist. Das hat mich durcheinander gebracht. Das hab ich schon gerochen, wie ich von unten aufgefahren bin, weißt? Es war aber nicht mehr meine. Es war schon die andere, wo's erkannt hat. Da hab ich Spritzen gesehen hinten und ich hab aber gesehen, da kommt nur so quasi durchsichtiges, Klares. Man dacht, das ist kein Jauchen, das muss ein Sengrum sein. Aber das war schon immer meine. Das war schon immer meine. So. Ja, ich muss bald zurück in Heimatgebiet, in den Süden. Besuche hier Freundin sowie Freund aus Übersee auf der Durchreise. Sonst bin ich nie nördlich der Donau. Weil dort fangt Preußen schon an im Eck. Ja, Wahnsinn. Ja, aber es sind auch nette Leute dort. Was sagt der Markus Missoni? Geniale Weinwahl, hatte schon interessante Gespräche mit Kellnerinnen, wenn ich einen Roten Veltliner bestellt hab. Ja. Ja, aber an sich sollte es schon. Daniela Schlegel, schau, Klaus, bist am 12. eigentlich beim Adler, Pflichttermin? Leider nicht, Daniela, wir spielen. Na, wir spielen. Leider nicht, weil wir spielen, Gott sei Dank, aber das zahlt sich nicht aus. Und da spielen wir schon relativ früh am Abend. Das heißt leider nicht, weil das war ja lustig gewesen, war mit der Monkey hingefahren. Beinhart, aber leider nicht. Du, Daniela, jetzt hast du schon aufgefasst. Na, hast du nicht gesagt, wir müssen mal spielen? Ich genieße gerade. Ach so, mit dem hab ich nicht gerechnet, dass du genießt. Entschuldigung. Aber in der Zwischenzeit sollten die Kellnerinnen eigentlich schon einen Roten Veltliner auch kennen. Eigentlich schon, gell? Eigentlich schon. Der Rote Veltliner, das ist jetzt kein, so eine Geheimsorte ist es jetzt auch wieder nicht, ja. Nie, also, nein. Ja, ja, ja. Na ja, es ist eh. Und dass er nicht der Christoph Acker sagt, kein Rotwein ist schon woanders, ja, genau. Ja, genau, ist kein Roter, ja. Was haben wir jetzt für, die Leute haben zu wenig Geld. Ja, Loisl. Und der Loisl. Hab ich jetzt im Kopf. Ja, passt. Fangen wir mit Leute an. Bitteschön. Ja, wann mer unser Ween betracht, da war's kein Wunder, wann mer lacht. Der Unterschied gegen frühere Zeit, da waren's halt noch ganz andere Leit. Am Kirchtag drunterm Schottenfeld, da hat's noch gegeben Silbergeld. Die 20er, die sind umgeflogen, der Tisch, der hat sich gebogen. Ein Bochendl, ein golden Wein, hat auf kein Tisch nicht gefehlt. Doch schaut mer heit, wie's zugeht dort, da drunterm Schottenfeld. Die reichsten Leit haben Krieder gemacht, Fabriken zugesperrt über die Nacht. Wo die Weber gewebt haben Seidenschein, steht auch Versatz haben s' viel ein. Von Bochendeln ist längst keine Spur, heit schlickt ein jeder hinterm Tor. Ein G'söchte blunzen, dass alles hält. Die Leit haben zu wenig Geld, ja, ein Gfrechtis, ein Gfrechtis, ein Gfrechtis auf der Welt, ja, ein Gfrechtis, ein Gfrechtis. Die Leit haben zu wenig Geld. Ein Werner nach dem alten Schlag, wie's einmal war, kommt keiner nach. Eine Kernfigur mit G'stöhl beinand, hernach der Schnitt vom Sunntagsgewand. Am Kämpferlein Zylinder dran, nach links ein bissel vierig schon. Das Manchestereckerl, die Hosen gestellt, ein Pfeifen hat nicht gefehlt. Ja, so war der Werner Bürgersmann, nicht stolz, nicht überdreht. Doch schaut man heit den Nachwuchs an, was is uns übrig geblieben? Ein Gigerl mit einem Drarerhut, die Gestalt die reinste Missgeburt. Ein Schiff in keine Absätze dran, das Gewandl hat's vom Dandler an. Das is so dünn wie Flusspapier, im Sack sind s' miteinander stier. Zum Aufdrehen jedes Masel fehlt. Ja, die Leit haben zu wenig Geld. Ja, ein Gfrechtis, ein Gfrechtis, ein Gfrechtis auf der Welt. Ja, ein Gfrechtis, Lorenz, du bist stimmlich sehr angeschlagen. Angeschlagen. Ja, ja. Ich muss echt aus dem Hals singen, ich bring's net anders. Es tut schon weh, glaub ich nämlich. Na ja, noch net, aber es ist halt, ja, na ja, na ja, was soll man sagen? So, was noch? Schau, die Chrissy 1220. Chrissy, servus, grüß dich. Später Abend, desto schöner die Gäste. Drum bin ich jetzt da. Bravo, Chrissy. Jawohl. Chrissy, du bist uns schon angegangen. Du bist uns schon so angegangen. Wir schreiben zwar im Messenger über die Uisprach und so weiter, aber du bist uns wirklich schon angegangen bei den Pawlatschen, ja. Aber jetzt, und deswegen eine Riesenfreude, dass du da bist. Und jetzt, meine lieben Pawlatschingers, die ihr hier seid, haut's eine, eine mörderische Orgie an Rote Achteln für die Chrissy 1220, dass sie endlich wieder in unserer Runde weilt. Das freut uns total. Das ist uns doch einen Schluck wert. Ja, auf jeden Fall, weil ich bin da im Chat vertieft, gell, weißt du. Ich bin heute schon ein bisschen langsam im Reagieren. Ja, schon langsam kommen wir ja zum Schluss, nicht? Ja, schon langsam kommen wir zum Schluss, ne? Geht die Zungenwurscht aus, nicht? Schau, Christoph hat auch gesagt, hab schon lange nicht mehr gelesen. Franz Martin, immer am Wochenend, wenn ich hackeln muss. Was ist da? Ach so, da mit Alu, gell? Ja, da kann ich mir auch nicht, ja. Rudi Korbes freut sich, schau, der Iglitschi Disi Pavel schreibt auch, Chrissy. Hatte versucht, dich zu erreichen. Maggie Pemberton sagt's auch. Hat gefreut, ich sag's euch. Markus Pistonik, bravo. Chrissy, grüß dich, Iglitschi Disi Pavel. Na schau, Chrissy ist viel angegangen. Und da sind schon die Achteln. Da sind schon die rote Achteln für die Chrissy. Na, ja, so gehört sich das. Hau ich mir einen kleinen Schluck Wasser rein, aber es hat sich eigentlich die Chrissy nicht verdient. Nein, eigentlich nicht. Du nur einen kleinen Schluckerl. Ich nehme sofort einen Schluckerl vom Roten Veltliner vom Trabauer. 21er. Der ist gut, der schmeckt mir auch sehr gut. Was haben wir vorher gehabt? Weißburgunder. Der Weißburgunder. Der war auch sehr leiwand. Also, ja, muss ich sagen, alle Achtung. Alle Achtung. Lord Tower, der Lord Tower haut auch die Achteln rein. Mama M haut die Achteln rein. Na, was spielst du jetzt auf Tanzlisa? Na, was soll ich? Ich mach jetzt beides, weißt du? Naja. Mama M haut auch die Achteln rein. Beides geht nicht. Einmal reicht. Das geht ja noch weiter. Das ist ein Jingle, das ist ein Jingle, ist das. Ein Jingle? Ja. Das war's. Ach, das. Das ist, ja, das ist ein Jingle. Das. Das ist ein Jingle. Wie mulder der Bui, hat die Kuh, dass die Kuh bluten tut. Ja, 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 genau. Die Ursprach. Schöne Grüße, grüßt alle miteinander. Liebe Grüße an alle anderen ebenfalls, jawohl. Chrissy, freut mich sehr, dass du dabei bist. Patrick, ich weiß nicht, schnorren wir nochmal einen Tschigg von dir, so meine Wurzeln, oder spielen wir noch was? Na, spielen wir zuerst was und dann rauchen wir uns eine an. Dann rauchen wir uns eine an. Machen wir ein Läusl jetzt, oder? Läusl, ja, machen wir ein Läusl, ja. Der Läusl wird gewünscht. Machen wir ein Läusl rein. Jawohl. Neulich war ich eigelund bei einer Feier, gemeinsam mit dem Gruber und dem Mayer. Alles war so festlich und so elegant. Die Gäst waren alle im Sunntagsgewand. Im Anzug und Krawatten war die ganzen Ehegatten. Die Damen im Kostümchen, nobel und doch schlicht. Es ist so schad, es ist so schad, es ist so schad, dass des der Loisl heit net sieht. Am Anfang war die Stimmung noch ein bissel flau, aber dann ist es Essen kummen. Na und schau, kaum waren die Hendel und die Fleischl dann serviert, da hat sich keiner mehr geniert. Alles hat sich gestürzt aufs Schnitzel und den Erdäpfelsalat. Na, dass der Loisl net dabei war, wirklich schad. Es ist so schad, es ist so schad, es ist so schad. Allein schon wegen dem guten Erdäpfelsalat. kannst gar net schauen. Und dann werden schon die alten Lieder gesungen. Ja, und das Tanzbein wird geschwungen. Die Meier tanzt Lambada und der Gruber ist kein Fader. Haut sich zu ihr dazu, der Tisch bricht zusammen, ein Gsturdelbub. Es ist so schad, es ist so schad, es ist so schad. Weil da fehlt der Loisl halt schon noch dazu. So ist's dann gange bis hinein in die Morgenstunden. Das hätt der Loisl aa sicher leiwand gefunden. Ja, da san ich, das sag ich eich, dem Loisl seine war die scheenste Leich, ja. Es ist so schad, es ist so schad, es ist so schad. Der Loisl ist tot. Ich gratuliere dir zu dieser wunderbaren Komposition. Dankeschön, Dankeschön. Text Monika Kuri. Ich muss grad sagen, der Text ist ja nicht von mir, der ist ja von der Monika. Aber die Komposition, Komposition. Komposition, ja, die Komposition, das ist schön. Das ist lieb von dir, ist lieb von dir. Das ist schön, ist sehr schön, ja. Schau das an, schau da was an. Da fallen sogar die Erdäpfel rein schon und der Spinat. Wirklich wahr? Ja, Georg Scheurer und Maggie Pemberton. Ja, die Chrissy sagt, Kinder, bei mir schwärmen Herzerl über den Bildschirm, ist das was Neues? Ja, das ist irgendwas Neues, was ich nicht verstehe. Ja, das, leider, ich kann's nicht kommentieren, weil ich hab das auch bei anderen Dingen, die ich verfolge auf YouTube oder was, ja, ich kenn das, ja. Keine Ahnung, was das ist noch. Ja. Ja. Schau, Skyfall, die Skyfall ist auch da, jawohl. Was hab ich denn? Loisl find ich fein. Der geht so schön in mein Gemüt rein. Jawohl. Darf ich mir auch was wünschen? Wenn ja, dann hätte ich gern 2,27. Danke im Voraus. Was war das? War das das? Aber ein bissel Geduld mit mir, oder? War das das? Das 2,27er? Ich glaube. Ich glaube. Ja. Ich glaub, ja, ich glaub. Ich glaub, gell? Das 2,27er. Ja, sicher, das machen wir der Chrissy, ist kein Thema. Dann rauchen wir uns eine an. Dann rauchen wir uns eine an, ja. Und dann kommen wir schon langsam zum Ende, ne? Ja, jetzt setz mich nicht unter Druck. Jetzt einmal für die Chrissy, dass sie endlich wieder da ist. Ist halt schon angegangen. Dora, Dudel, Dudel. Hab a bissel Geduld mit mir und sei net bös auf mich. Jeder hat so seine Fehler. Ich bestimmt, vielleicht auch du. Hab a bissel Geduld mit mir und sei net bös auf mich. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Wer hat mit zarter Hand mir manches abgewöhnt? Du. Hat manches harte Wort mit Zärtlichkeit versöhnt? Du. Werd mir jemals vergehn, wär ihm nur du. Werd mir recht auf mein Leben, wann net du, du, du. Hab a bissel a Geduld mit mir und sei net bös auf mich. Irgendwann werd ich mich ändern der Grund dafür bist du. Red Deutsch mit mir. Ja, was? Jawohl. Wer hat mit sanfter Hand mir manches abgewöhnt? Du. Hat mir manches harte Wort mit Zärtlichkeit versöhnt? Du. Werd mir jemals wer geben wie ihm, nur du? Werd mir Recht auf mein Leben, net du? Tausendmal du. Hab a bissel a Geduld mit mir und sei net bes auf mich. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Jawohl. Einmalig. Einmalig! Das Einzige, was ist, ist ein Bertha. Was ist? H. Das was? Das ist ein Bertha und kein H. Nee, ich hab mich nur verspielt. Das weiß ich eh, aber großartige Nummer. Falsch, geh, schnorr mer a Tschick von dir. Bitte schön, da rauchen wir. Das war so lange nicht zum. Aber schau. Das haben wir uns aber jetzt verdient auch, glaub ich. Genau, also ist noch nicht einmal dunkel, der Christoph Acker. Na gut, der tut sich leicht. Also, bitteschön. Der tut sich leicht. Der tut sich leicht da oben, da die Mitternachtssonne, nicht? Ja, also, ich feuer dich auch gerne. Danke, der Betriebsrat. Danke für den nette Salat. Am Ausblick gewunschen, heute erfüllt, das ist bei Gott kein Gfrett. Danke, lieber Christi Georg, bravo. Findest du trotzdem, trotz der Hoppalas oder vielleicht deswegen gut? Ja, danke schön, Markus Mistral Prestonic. Ja, schau, jetzt lall ich auch schon. Himmel, Herrgott, noch einmal. Wir haben eine Flasche Wein getrunken, wir haben grad die zweite begonnen. Ja, na, heute ist es. Es gibt aber so Tage, das ist so. Ich spür's aber auch. Gut, vielleicht spüren wir die 15 Bier. 15 Bier. Die hätten wir früher gehabt, ja. Ja. Nein, es ist heute. Nein, es ist heute ein bisschen richtig, ganz anders, ja. Richtig ein Ding. Geduld. Schön, Franz M. sagt, ich grüße auch die Achteln an seine. Jawohl, was haben wir da oben? Nummer ist aber auch leiwand. Ja, irgendwie schon, gell? Die ist schön, ja. Gibt schon leiwand. Christi, ich glaub, gewonnen, gibt einen extra Zehner. Na, Weltklasse, danke schön, Christi. Und das bringt mich gleich auf die Idee, dass ich trotzdem nochmal eine Werbung mache in eigener Regie. Was lachst du so deppert? Jetzt, schon wie sie so zurückkommt. Der Pumper hinten an die Wand vom Sessel. Na ja, da muss ich vier. Das war großartig. Herrlich, herrlich. Nein, ich will da Werbung machen in eigener Regie. Bitte schön, mach. Du lachst, ne? Ja, das ist ja kein Ort, nicht, ne? Vielleicht sollten wir immer so wenig trinken. Du musst mich supporten. Schenk einmal nach, vielleicht das Glas. Warte, ich schenk einmal. Das ist leer, da hat sich schon ein Staub angesetzt. So, das ist ja. Ja, auf jeden Fall. Schon so eine Mama, der Christoph Acker. Du wolltest Werbung in eigener Sache machen. Dann ja, eh, na, warte, lass mich schauen, was es Neues gibt. Ich hab mich da schon wieder vertan, ich bin schon wieder ganz woanders. Da sind wir jetzt unten. Mein Router ist ausgefallen, hab das Ding neu starten müssen. Spaziergang, aber checkt hoffentlich. Na ja, bis kurz vorm Ende war's schön. Na ja, Chris ist natürlich hart. Die ist natürlich hart in ihrem Urteil. Ja, passt schon. Wir haben uns ein Bestes getan. Also die Buben einmal bei der Lichten aufhören, kommt. Genauso selten vor wie in einem Nichten. Außer wir spielen im Frühschoppen, ja, das stimmt. Jetzt is noch hell bei ihm, ja, da oben. Ja. Da oben is noch hell, ja, Wahnsinn. Na ja. Du, also auf jeden Fall, na, in eigener Sache wollt ich ja sagen, eben, ihr kennt euch eh aus. Haut an Obolus eine, an Schmattis für die Musik, in großen Beträgen, in kleinen Beträgen, wir nehmen alles dankbar an. Ihr findet die Informationen auch in der Videobeschreibung. Und wir bleiben dabei, natürlich, selbstverständlich, unser Content, wie man so schön sagt, bleibt gratis. Natürlich. Da gibt's keine Einschränkung. Nix. Es gibt keine Bevorzugungen von irgendjemandem, der irgendwas zahlt oder sonst was, oder dann früher ein Video sieht oder keine Ahnung, was es da alles gibt. Das haben wir nicht, also einfach, schlicht und einfach. Wir machen das, was wir machen, und wir danken euch für euren Obolus und natürlich, wenn ihr in Wien seid oder wenn ihr dort seid, wo wir spielen, dann uns auch besucht. Das freut uns doppelt, dreifach, wie zum Beispiel am Donnerstag beim Taschler. Beim Taschler. Nächsten Donnerstag beim Taschler sind wir dabei. Was sagt der schon? Das ist ja der Taschler. Normal hört man auf, wenn der Müllmann mit der Kandel scheppert. Ja, hast recht. Hast recht, das haben wir schon lange nicht gespielt. Aber das könnte man auch spielen einmal wieder. Könnte man auch mal machen. Das könnte man auch machen, ja. Vorsicht, Klaus, du weißt, wenn man zu jemandem Anpumperer sagt. Der Moment, du darfst nicht sagen, Vorsicht, Klaus, da musst du sagen, Vorsicht, Patrick, weil er hat gesagt Anpumperer. Ich hab gesagt, ich hab nicht gesagt Anpumperer. Nein, nein. Nimm mir gleich einen Schluck. Nimm einen Schluck. Nimm einen Schluck. Nimm einen Schluck. Ja, aber das ist eine gute Idee. Und nicht ohne Schepperer. Roter Veltliner vom Trabauer, 21er. Weltklasse. Der Christoph sieht sein Polarlicht, ja genau, der hat leicht reden, ne? Der hat quasi ein Flutlicht. Polarlicht ist momentan nicht die Jahreszeit dafür, ne? Na ja, aber halt ist ja. Es kommt dann wieder, aber es ist allgemein eine, die Sonne anders steht. Die Sonne geht nicht wirklich unter, ne? Ja, das ist. Aber weil gerade der Manfred, der Taschler da ist, auch erstaunlicherweise mit einer großen Freude, nicht erstaunlicherweise nicht, sondern erfreulicherweise, würde ich sagen, hat's gegeben einen goldenen, und zwar, ich glaub, zwei silberne. Manfred, nein, zwei bronzene. Wenn das nicht stimmt, korrigier uns sofort. Ein Goldwein. Also beim Wiener Weinpreis, der Manfred Taschler, wo wir jetzt am Donnerstag spielen, gibt's eine Goldmedaille für einen Wein, das weiß ich, und ich glaub, zwei bronzene. Ich glaub, das war so. Bin mir nicht sicher, aber wann, korrigier das sofort bitte, Manfred, ja? Ja, ja. Das ist Weltklasse. Der Chrissi, so war's auch nicht gemeint, der Chrissi, was. Geh, bitte, Chrissi, passt schon. Kinder, haben wir alle Daumen hoch angetippt, jawohl. Ist ein guter Ausschmeißer. Ich hab jetzt schon mein letztes Feinripp. Christoph Acker, du hast mein Feinripp angehabt, weil du gar keins gehabt hast. Und ich hab keine Unterhosen gehabt, aber die hab ich auch noch angezogen. Hast du von mir gekriegt? Ja. Hast du von mir gekriegt, ja. Ja, dann machen wir da den Ausschmeißer, wenn der Milchmann mit dem Müllekammer scheppert. Ich glaub, das ist eine gute Geschichte. Gute Geschichte, glaub ich auch. Das passt, genau. Aber Patrick, mach keinen Stress, lass mich ausrauchen. Ich hab schon. Ich rauch ja grad. Ich rauch aber. Du, und es gibt, also wie gesagt, was haben wir vor uns? Ja, eine Sache ist schon, jetzt, weil's fix ist, im September, ich glaub am 27., Sonntag. 24. 24., Sonntag, 24. Seit Jahren wieder. September. Gott sei Dank. Ottakringer Kirtag. Jawohl. Frühschoppen, Ottakringer Kirtag. 11 Uhr. Einfach hinkommen, von 11 bis 1 spielen wir. Gleich in der 10 am Ried, das ist die Hauptbühne dort. Und wer in Wien ist und wer Lust und Laune hat, der kommt hin zum Frühschoppen beim Ottakringer Kirtag am Sonntag, 24. September. Ich freu mich schon drauf. Das Heimspiel für uns. Absolutes Heimspiel. Wieder heim. Dort bin ich aufgewachsen, dort bin ich als Gschropp und dann als Jugendlicher und das Ding zum Heurigen gegangen. Und das, also, das ist für mich wirklich das, das ist dort, ich meine, ich wohn dort nimmer, ich hab das, aber das ist, dort hinkommen ist halt für mich, ja, die Kindheit, die Jugend vor allem, die Grundlagen, die Wurzeln der 60er. Unsere Wurzeln sind dort. Definitiv dort. Genau dort, ja. Und das ist Welt. Also, Das ist dazugekommen. Findet ihr natürlich auf der Homepage den Termin auch. Und zweimal Gold, sagt der Georg Scheurer. Zweimal Gold. Gold für DAC, der Manfred Taschner. Manfred schreibt schon, bravo, für bravo, DAC, bravo. Gemischten Satz und Cuvée. Was, Thor Rot? Der Thor, der Rote, ja, genau, der Thor, genau. Das hab ich wirklich nicht gewusst. Und Bronze für Neuburger. Ja, genau. Bronze, den Cuvée, ja, für den Cuvée, das hab ich gar nicht gewusst. Also, das hab ich wirklich nicht, oder gewusst, ja, genau. Das hab ich über. Na, bravo, Manfred. Leidl, haut's eine. Bitte für Manfred Taschler für diese mörderische Leistung als wirklich nicht grad der größte Weinbaubetrieb in Wien, sondern ein kleiner, echter, gemütlicher, dass er zwei Goldmedaillen kriegt und eine bronzene. Für den DAC und da müsst ihr hinkommen auch. Aber haut's eine bitte, rote Achteln für den Taschler. Und da hat er sich einen Schluckerl verdient. Da hat er sich einen Schluck verdient, aber einen ordentlichen. Einen ordentlichen. Bravo, Manfred. Weltklasse. Bravo, ja. Schau, Alexander Hauser, bin dabei. Weltklasse, unbedingt. Das ist wirklich, das ist so leiwand, also wenn's Wetter halbwegs passt, ist es so ein unglaublich leiwandes Gefühl, weil du hast dort so viel Ottakringer, nämlich auch für die Alten, die alten Ottakringer, die uns kennengelernt haben, wo wir Wo's damals so 10 Lieder kennen haben. Damals ein bissl jünger waren noch. Ja, so fast. Vor 30 Jahren. Wir haben schon bald das Alter, was die damals gehabt haben, ne? Ja, ja. Das war das. Und die sind dabei. Und das ist wirklich Vor 30 Jahren, ja. Das ist für uns ein bisschen, also ich hoffe, dass wir ein schönes Wetter haben. Wir waren damals um die 50, jetzt sind sie um die 80, ja. So. Ja. Es ist so. Na ja, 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 aber es sind viel, es sind aber auch viel zum Beispiel Jugendfreunde. Ja, die kommen auch. Ich weiß schon von einigen, die kommen, ja. Die einfach hinkommen. Von der Ottakringer Landjugend, ja, wie wir immer sagen, ja. Oder die, die jetzt auch nicht mehr in Ottakring daheim sind, aber einige nicht, einfach einige schon noch. Beim Kirtag, viele sogar noch. Aber die sagen, beim Kirtag, na, da kommen, na, und wenn die 16er bei mir im Frühschoppen spielen. Also das ist auch unbedingt ein Highlight und mir freuen uns, dass wir wieder dabei sind. Gemütlich nämlich, ja. Absolut. Hoffen wir auf ein gutes Wetter. Auf ein gutes Wetter, ja. Und tät uns freuen, wenn wir uns dort sehen, aber natürlich vor, wie gesagt. Jetzt am Donnerstag beim Taschler Manfred und da kommen schon die Achteln und die Gratulationen. Das ist Weltklasse. Spaziergang, sagt, welche Uhrzeit? Beim Ottakringer Kirtag 11 bis 13 Uhr. 11 bis 13 Uhr, ja. Weil das ist ja Hauptbühne, das ist ja streng getaktet. 11 bis 13 Uhr am Sonntag, 24.9. von 11 bis 13 Uhr, also 2 Stunden. Halt den Vertrag weggeschickt. Es rennt ja noch mit Vertrag. Wobei ich sagen muss, wirklich, postalisch das wird absolut leibend. Und das sind mittlerweile auch wirklich persönliche, muss ich sagen, Verbindungen, Freundschaften. Absolut, ja. Der Veranstalter ist ja, ihr wisst eh, politisch sind wir da immer offen in alle Richtungen, aber der Veranstalter ist die Ottakringer Kulturfreunde. Ja, aber es ist die SPÖ Ottakring, kann man sagen. SPÖ Ottakring. Also nicht irgendein groß, es ist ein Verein wegen einem Ding, aber es ist im Endeffekt, macht es wirklich dort die, machen das die Roten. Und da haben wir dort, muss ich wirklich sagen, das ist eine Institution geworden. Also, wir kennen einige Veranstaltungen, die von irgendjemandem speziell gemacht werden, ja. Aber so lang anhaltend, andauernd, leiwand wie der Kirtag in Ottakring. Und möge er noch lange, lange weiter bestehen, bitte. Und da muss ich echt sagen, super. Und das muss man wirklich sagen, in der Pandemiezeit haben uns die auch nicht vergessen. Haben gesagt, wir können leider nichts veranstalten, aber wir haben euch nicht vergessen. Die haben sich gemeldet, also da gab's einige Benefits, wo ich wirklich sagen muss, die haben sich gekümmert drum, wo wirklich dann was geschehen ist, wo wirklich was passiert ist. Also ganz, ganz großes Lob an die, in diesem Fall die SPÖ Ottakring, ja. Der Kulturverein, ja, das ist der Abrechnerverein, sag ich jetzt einmal. Wahrscheinlich, ich weiß nicht. Ottakringer Kulturfreunde, die gibt's schon lange, lange, lange. Ja. Auf ein Bandl damals noch mit Albert Seewer Saal und Na ja, alles, ja, ja, nein, klar, das ist Ottakring dominierend und so. Aber wirklich menschlich leiwand, richtig gut verhalten und gut gemacht. Echt leiwand. Und der Kirtag, der ist, ja, da war ich noch gar nicht auf der Welt, hat's den schon gegeben. Ja, genau so ist's. Legende. Genau so ist's, ja. Legende. Der berühmte Star-Club im Albert Seewer Saal. Ja, da war ich nie. Nein, ich nicht, das hat's ja vor meiner Zeit. Ach so, aber meine Jugend meiner Eltern schon. Ja, weiß ich nicht, das ist auf einmal Rest von der Star-Club. Von 300 Jahren. Also, Star-Club. Einmalig. Ja. So. Nichtsdestotrotz bist happig auf emma Döin. Was Franz Brand, weil, na? Aber da möcht ich's wirklich sagen, weil der faule Siech in der Ottinger Brauerei dabei. Ottinger Kirtag ist notiert, Franz M. Bravo. Du, aber Christoph Acker, nicht in der Brauerei. Das ist nicht in der Brauerei, sondern im alten Ort. Im alten Ort. Zwischen Zehnermarie und der Kirchen, genau am Kirchenplatz quasi. Im Prinzip. Ja. Das war tatsächlich einmal im alten Ort, Gespräch, und es hat zumindest die Gerüchte gegeben, dass man's bei der U3-Endstation macht. Nein, bei der, das hat auch geheißen, war auch einmal. So einmal, das ist schon länger her. Aber jetzt ist Gott sei Dank ist das nicht. Ja. Das in der Ottinger Brauerei war das letzte Gerücht, das ich gehört habe. Aber ich find, das passt auch dort. Das passt dort super. Das gehört der Ottinger in den alten Ort rein. Jawohl. Franz M. hat's notiert. Kannst gleich am Montag frei nehmen. Also, bist eh schon entspannt. Ich hab schon mein Quartier. Nein, mein Quartier. Siehst du, das muss der Mama sagen. Meine Frau Mama Waser, die hat mich ja darauf aufmerksam, dass der Ottakringer Kirtag wieder ist, hab ich noch gar nicht gewusst, dass er ist. Sag deiner Mama, sie soll ein zweites Bett herstellen. Mama schon gewusst. Meines steht noch im Kinderzimmer. Ja, bravo. Das zweite ist schon lang weg. Von meinem Bruder, vom Oliver. Bravo. Das ist. Aber wir schlafen dann abwechselnd, mein Bruder und ich, ab und zu, so zwei, dreimal im Jahr dort. Ja, wenn man hin und wieder drin hängt, gell, in Wien. Spaziergang trage ich gerade ein, freue mich darauf. Siehst, Spaziergang. Das gefreut uns wieder. Großartig. Das gefreut uns wieder gewaltig. Schau, ich nehme jetzt mal einen Schluck vom Wasser. Das hast du eingeschenkt am Anfang, gell? Einen Schluck. Hab ich gemacht, ich nehme noch einen Schluck. Und dann kommen wir zum Ende. Mit dem, was überbleibt, könnt ich den ganzen Garten gießen. Ja, bei dir schon, ne? Jawohl. Na, aber Ottakring geht ja. Ein Pflänzchen. Ein Pflänzchen. Na, bei dir blüht's ja wunderbar. Na, grad vorne, das muss ich morgen ein Foto noch machen in der Früh, bevor ich wegfahr. Was willst du ein Foto machen? Oder schick mir kurz. Die Hortensien, da. Ja, die, ja, nicht. War ein Traum. Im Kurpark in Baden hätten sie's gern so. Also das ist wirklich schön. Also, wie ich reingegangen bin, hab ich mir gedacht, wow, wirklich ein Traum. Ich hab einen grünen Daumen. Ich kenn mich zwar nicht aus, aber ich hab einen grünen Daumen. Hortensien darf man nicht zu viel pflegen, weil dann wachsen sie viel schöner. Was heißt zu viel? Die pflege ich gar nicht. Dann wachsen sie viel schöner. Das ist so. Das ist Die tue ich einmal im Jahr, also wenn sie dann verblüht sind, im Frühjahr mit der Heckenscher schneide ich sie unten ab, das war's. Schau, die Christi, was wurde eigentlich aus der Bouteille, das uns für Dezember 22 versprochen wurde? Hab ich's euch versprochen, wirklich? Hat er versprochen? Ich mein, wir haben oft drüber geredet, eigentlich fast in jeder Pawlatschen haben wir drüber geredet, aber na, das wird schon noch, es wird schon noch. Christi, du musst Geduld haben. Daniela Schlegel, Max und ich müssen ins Bett. Gute Nacht zusammen. Gute Nacht. Daniela Schlegel, brennt sie besser, die brennt schon besser. Wir wünschen gute Nacht und auch dem Max, dem Principesten. Hm? War das dann die? Principesta. Schön, dass ihr dabei wart. Pfiat euch gut. Schlaft's gut. So schöne Erinnerungen. Hab ich oft in der Ottakringer Kirchen Orgel gespielt oder gesungen und auch oft an Zehnermarie, ja. Megi Pemberton. Ja, die haben auch eine wunderschöne Orgel auch nämlich. Ich hoffe, das stimmt, Megi. Nein, die haben eine gute Orgel. Die haben eine gute, ja, relativ neu und so. Also ist jetzt, also als die alte war von Molzer. Als, ja, gebaut, ja, ja. Die Kirche, ja, das schöne selbst, ich mein, das ist ja der, wo ich halt aufgewachsen bin, aber, und die Kirche ist halt speziell, weil sie sehr groß ist, weil die haben ja original über die alte Ottakringer Kirche. Drüber gebaut? Haben die einfach die Kirchen drüber gebaut. Und dann haben sie, wie's fertig war, haben sie die Kirchen innen, die alte, dann angebaut. Also es schaut aus wie eine Kathedrale, aber ansonsten ist es, neugotischer Stil. Ja, aber ansonsten, also ich glaub, also Anfang 20. Jahrhundert auf jeden Fall. Ja. Und dann haben sie halt, ja, ich mein, ist mir zu modern für das, dass ich sag, als Kirche, dass man wirklich mir da gefällt, aber ja, es ist halt, ja. Also es ist ein rechter, wie sagt man, Imposant wollte ich fast sagen, aber nein, das stimmt nicht, aber durchaus impressiv, aber mir ist es nicht eingefallen, wie man es auf Deutsch sagt jetzt da. Beeindruckend, so, ja, das war's. Ein durchaus beeindruckendes Gebäude und Ding. Aber ja, es gibt andere Kirchen, wo ich sag, da denke ich mir, da hab ich mehr Kultur, Kunstgenuss oder. Das stimmt, ja, klar. Weil es ja auch so jung ist, das muss wachsen. Ja, es ist, schau mal in 500 Jahren, ne? Na ja, da, sag ich immer, ja, das ist natürlich, wie soll in 500 Jahren Die ist ja sehr schnell gebaut worden, ne? Wenn man so denkt, die alten Kathedralen sind ja gebaut worden über Jahrhunderte, ne? Am Anfang sind sie eingestürzt, dann sind sie angebrennt wieder und so, ne? Also bis diese Pracht heute da ist, bis heute da ist, aber wie soll ich jetzt in 500 Jahren anschauen? Wie soll ich das machen? Du gibst mir Tipps, die nicht brauchbar sind. Über ein leeres Glasl, ja, so lässt mich halt sterben. Sag ich mal so, Sankt Stephan wurde auch nicht in einer Nacht erbaut, ne? Ah ja, Sankt Stephan, Sankt Stephan. Eine gewachsene Struktur, ne? Das Ganze, ja. Löffelchen in Patricks Kinderbett. Christoph Acker, du bist deppert. Du bist so deppert. Das ist Ja, die Orgel ist extrem seltsam, also wirklich extrem, ja. Ja, ja, die ist extrem. Wie gesagt, mit Orgeln, die kennen. Da haben schon viel nachher umeinander bastelt und so. Und wollten einige wieder was richten, unter anderem auch der Ernst Spirk war dort. Ja. Lieber. Das war furchtbar, furchtbar. Was an dem Motor für die Winderzeugung umeinander gebaut worden ist von Elektrikern, der ist verkehrt gerannt und so, also, ja, ist ein Drehstrommotor verkehrt angeschlossen worden und so. Schlimm, schlimm. Zum Wohle. Bei mir, ja, ich hab schon getrunken, hätte ich nicht. Ich hab halt natürlich die Beeinflussung, nicht? Also ich bin dort getauft worden, gefirmt worden. Ich nicht. In der Jungschar. Ja, aber das war. Ich war in Bradensee, nicht? Ja, du warst da. Bei uns daheim in Bradensee. Ja, du warst am Rand. Du warst am Rand. Ich war da im Zentrum. In der Zentrale war ich. Nicht? Also. Ich bin zwar Ottakringer, aber von der Pfarr war ich in Bradensee. Warst in Bradensee, bist du ein Penzinger. Aussetzinger, Aussetzinger. Ja. Schau, die hätte ich auch. Muss ins Bett, wünsche euch eine schöne Nacht. So eine Orgel hat viel Pfeifen, das geht halt, ja. So, aber Heti, halt durch, halt durch, wir spielen das letzte Lied und dann gehen wir schlafen. Aus Dezember mit Jänner, Februar, März ohne Bouteille, ja. Chrissy, da ist mir der Bouteille an dem. Aber es ist noch nicht gestorben, es ist noch nicht gestorben. Das Projekt ist noch nicht gestorben. Das heißt schon viel. Das heißt schon viel. Jetzt aber sagen wir Original mit den Müllekanneln. Mit dem verabschieden wir uns und sagen Dankeschön, schön, dass du dabei warst. Danke für eure Geduld. Heute mit mir, ich weiß nicht, was heute mit mir los ist. Nein, ich merke, dass ich lall. Ja, aber das, nach einer Flasche Wein. Also. Aber ich hab schon gelallt vorher schon, hab ich den Eindruck gehabt. Ich bin komplett, ich weiß nicht, ich weiß es nicht. Die Müdigkeit, die Müdigkeit. Was für Müdigkeit? Der Wetterumschwung. Das schlechte Wetter kommt. Kann sein, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Man sucht einen Grund immer, weißt du, das ist. Aber wie auch immer, wie es ist, wir danken euch herzlichst. Sagen wirklich Dankeschön vom Herzen, dass ihr wieder dabei seid. Hoffentlich das nächste Mal wieder. Und wie gesagt, die Woche steht der Taschl am Programm. Nächste Woche sind wir wieder am Montag original live dabei. Und dann schauen wir weiter. Mit der Pawlatschen das nächste Mal wieder aus Wien. Ne? Wieder aus Wien sein, ja. Ausschaut. Wieder aus Wien. Studio Donnerfeld. Studio Donnerfeld. Also normalerweise, wir haben ja schon da vier, fünf Bouteillen getrunken gehabt, dass wir jetzt bei der zweiten sind, gibt mir zu denken. Aber ich merke schon, ich hab das schon gehabt, bevor wir angefangen haben zu spielen. Also bevor der, Ich hab schon gemerkt, wie ich reingegangen bin da. Warst du fett? Ja, bist du fett gekommen? Und du weißt, die kommt da rein. Dann ist mir alles klar. Dann ist, ja, Frikadeschock vom Freitag, Franz M. Ja, das wird sein. Das hilft mir, das hilft mir. Schau, Fritzl Status, unser Grand Seigneur, sagt auch Servus und gute euch allen, aber gute Nacht wieder meinen wahrscheinlich. Jawohl. Wir danken euch herzlich. Dankeschön. Freuen uns aufs nächste Mal. Pfiat euch gut. Cäsar. Aber das ist schon großartig. Also, es wär eine Nummer, die spielt man seit 20, in C ist das ganz Ja, in D7. Also, aber bestimmt. Aber ich sieh, und die siehst aus dem Augenwinkel schon. Nein, das ist ein T7, aber okay. Aber das hätt jetzt als Sound, das wäre förderungswürdig in der heutigen Musik. Aber wir spielen es nochmal richtig. Es ist in C, seit über 20 Jahren. Ja, na ja, das sagst du jetzt so. Wie kannst du was dazu sagen? Sperrstund, schreit der Ober. Sperrstund, schreit der Ober. Leidl, geht's doch endlich hein. Doch mich stört net a bissl des Rassel mit die Schlissl. Ich trink jetzt noch e Flaschel Wein. Erst wann der Milchmann mit die Milchkandl schäbert, wird's für mich Zeit, nach Haus zu gehen. Denn sowieso bin ich vom Dirndl ganz schön deppert. Alles, was ich anschau, nur ich doppelt sehn. Erst wann der Milchmann mit die Milchkandl schäbert, bin ich fürs Bett erst richtig schwer. Wann einmal eine von der Zurn am Dachboden klettert, denk ich an Goethe, drah mich um und hör nix mehr. Die Schrammen haben schon Schluss gemacht, die Instrumente sind einpackt, aus ist mit dem Tanz und Gesang. Doch mich bringt nix zum Aufstehen und schon gar nicht zum nach Haus gehen, weil ich wart auf einen ganz bestimmten Klang. Erst wann der Milchmann mit die Milchkandl schäbert, wird's für mich Zeit, nach Haus zu gehen. Denn sowieso bin ich vom Dirndl ganz schön deppert. Alles, was ich anschau, nur ich doppelt sehn. Erst wann der Milchmann mit die Milchkandl schäbert, bin ich fürs Bett erst richtig schwer. Wann einmal eine von der Zurn am Dachboden klettert, Hals- und Beinbruch! Denk ich an Goethe, drah mich um und hör nix mehr. Pfiat euch gut, meine Lieben. Bis nächste Woche, gell? Pfiat euch.